Also sprach Zarathustra. Ein Buch für alle und keinen. Vierter und letzter Teil. Ach, wo in der Welt geschahen größere Torheiten als bei den Mitleidigen? Und was in der Welt stiftete mehr Leid als die Torheiten der Mitleidigen? Wehe allen Leidenden, die nicht noch eine Höhe haben, welche über ihrem Mitleiden ist. Also sprach der Teufel einst zu mir: Auch Gott hat seine Hölle. Das ist seine Liebe zu den Menschen. Und jüngst hörte ich ihn dies Wort sagen: Gott ist tot. An seinem Mitleiden mit dem Menschen ist Gott gestorben. Also sprach Zarathustra. Das Honigopfer. Und wieder liefen Monde und Jahre über Zarathustras Seele, und er achtete dessen nicht, sein Haar aber wurde weiß. Eines Tages, als er auf einem Steine vor seiner Höhle saß und still hinausschaute, man schaute aber dort auf das Meer hinaus, und hinweg über gewundene Abgründe, da gingen seine Tiere nachdenklich um ihn herum und stellten sich endlich vor ihn hin. »O Zarathustra«, sagten sie, »schaust du wohl aus nach deinem Glücke?« »Was liegt am Glücke?« antwortete er. »Ich trachte lange nicht mehr nach Glücke. Ich trachte nach meinem Werke.« »O Zarathustra«, redeten die Tiere abermals, »das sagst du als einer, der des Guten über genug hat. Liegst du nicht in einem himmelblauen See von Glück?« »Ihr Schalksnarren«, antwortete Zarathustra und lächelte, »wie gut wähltet ihr das Gleichnis? Aber ihr wisst auch, dass mein Glück schwer ist und nicht wie eine flüssige Wasserquelle. Es drängt mich und will nicht von mir und tut gleichgeschmolzenem Peche.« Da gingen die Tiere wieder nachdenklich um ihn herum und stellten sich dann abermals vor ihn hin. »O Zarathustra«, sagten sie, »daher also kommt es, dass du selber immer gelber und dunkler wirst, obschon dein Haar weiß und flächsern aussehen will. Siehe doch, du ritzest in deinem Peche.« »Was sagt ihr da, meine Tiere?« sagte Zarathustra und lachte dazu. »Wahrlich, ich lästere, als ich von Pech sprach. Wie mir geschieht, so geschieht es allen Früchten, die reif werden. Es ist der Honig in meinen Adern, der mein Blut dicker und auch meine Seele stiller macht.« »So wird es sein, O Zarathustra«, antworteten die Tiere und drängten sich an ihn. »Willst du aber nicht heute auf einen hohen Berg steigen? Die Luft ist rein und man sieht heute mehr von der Welt als jemals.« »Ja, meine Tiere«, antwortete er, »ihr ratet trefflich und mir nach dem Herzen. Ich will heute auf einen hohen Berg steigen. Aber sorgt, dass dort Honig mir zur Hand sei, gelber, weißer, guter, erfrischer Wabengoldhonig. Denn wisset, ich will droben das Honigopfer bringen.« Als Zarathustra aber oben auf der Höhe war, sandte er die Tiere heim, die ihn geleitet hatten, und fand, dass er nunmehr allein sei. Da lachte er aus ganzem Herzen, sah sich um und sprach also: »Dass ich von Opfern sprach und Honigopfern, eine List war's nur meiner Rede und, wahrlich, eine nützliche Torheit. Hier oben darf ich schon freier reden als vor Einsiedlerhöhlen und Einsiedlerhaustieren. Was opfern? Ich verschwende, was mir geschenkt wird. Ich verschwende mit 1000 Händen. Wie dürfte ich das noch Opfer heißen? Und als ich nach Honig begehrte, begehrte ich nur nach Köder und süßem Seime und Schleime, nachdem auch Brunnenbären und wunderliche, mürrische, böse Vögel die Zunge lecken. Nach dem besten Köder, wie er Jägern und Fischfängern Not tut. Denn wenn die Welt wie ein dunkler Tierwald ist und aller wilden Jäger Lustgarten, so dünkt sie mich noch mehr und lieber ein abgründliches, reiches Meer. Ein Meer voll bunter Fische und Krebse, nach dem es auch Götter gelüsten möchte, dass sie an ihm zu fischen würden und zu Netzauswerfern. So reich ist die Welt an Wunderlichem, Großem und Kleinem. Sonderlich die Menschenwelt, das Menschenmeer. Nach dem werfe ich nun meine goldene Angelrute aus und spreche: Tue dich auf, du Menschenabgrund. Tue dich auf und wirf deine Fische und Glitzerkrebse zu. Mit meinem besten Köder ködere ich mir heute die wunderlichsten Menschenfische. Mein Glück selber werfe ich hinaus in alle Weiten und Fernen. Zwischen Aufgang, Mittag und Niedergang. Ob nicht an meinem Glücke viele Menschenfische zerren und zappeln lernen. Bis sie, anbeißend, an meine spitzen verborgenen Haken hinauf müssen in meine Höhe. Die buntesten Abgrundgründlinge zu den boshaftigsten aller Menschenfischfänger. Der nämlich bin ich von Grund und Anbeginn, ziehend, heranziehend, hinaufziehend, aufziehend, ein Zieher, Züchter und Zuchtmeister, der sich nicht umsonst einstmal zusprach: Werde, der du bist. Also mögen nunmehr die Menschen zu mir hinaufkommen.
Dennoch warte ich der Zeichen, dass es Zeit sei zu meinem Niedergange. Noch gehe ich selber nicht unter, wie ich muss, unter Menschen. Dazu warte ich hier, listig und spöttisch, auf hohen Bergen. Kein Ungeduldiger, kein Geduldiger. Vielmehr einer, der auch die Geduld verlernt hat, weil er nicht mehr duldet. Mein Schicksal nämlich lässt mir Zeit. Es vergaß mich wohl. Oder sitzt es hinter einem großen Steine im Schatten und fängt Fliegen? Und wahrlich, ich bin ihm gut darob, meinem ewigen Schicksale, dass es mich nicht hetzt und drängt und mir Zeit zu possen lässt und Bosheiten. Also, dass ich heute zu einem Fischfange auf diesen hohen Berg stieg. Fing wohl je ein Mensch auf hohen Bergen Fische? Und wenn es auch eine Torheit ist, was ich hier oben will und treibe. Besser noch dies, als dass ich da unten feierlich würde vor Wüten und Grün und Gelb. Ein gespreizter Zornschnauber vor Warten, ein heiliger Heulesturm aus Bergen, ein Ungeduldiger, der in die Täler hinabruft. Hört, oder ich peitsche euch mit der Geißel Gottes. Nicht, dass ich solche Zürnern darob gram würde. Zum Lachen sind sie mir gut genug. Ungeduldig müssen sie schon sein, diese großen Lärmtrommeln, welche heute oder niemals zu Worte kommen. Ich aber und mein Schicksal. Wir reden nicht zum Heute, wir reden auch nicht zum Niemals. Wir haben zum Reden schon Geduld und Zeit und Überzeit. Denn einst muss er doch kommen und darf nicht vorübergehen. Wer muss einst kommen und darf nicht vorübergehen? Unser großer Hazar. Das ist unser großes, fernes Menschenreich, das Zarathustra-Reich von 1000 Jahren. Wie ferne mag solches Ferne sein? Was geht's mich an? Aber darum steht es mir doch nicht minder fest. Mit beiden Füßen stehe ich sicher auf diesem Grunde. Auf einem ewigen Grunde, auf hartem Urgesteine, auf diesem höchsten, härtesten Urgebirge, zu dem alle Winde kommen als Wetterscheide, fragend nach wo und woher und wohinaus. Hier, lache, lache, meine heile, heile Bosheit. Von hohen Bergen wirf hinab dein glitzerndes Spottgelächter. Ködere mit deinem Glitzern mir die schönsten Menschenfische. Und was in allem Meere mir zugehört, mein An und für mich in allen Dingen, das fische mir hinaus, das führe zu mir herauf. Des warte ich, der boshaftigste aller Fischfänger. Hinaus, hinaus, meine Angel, hinein, hinab, Köder meines Glücks, träufle deinen süßesten Tau, mein Herzenshonig. Beiße, meine Angel, in den Bauch aller schwarzen Trübsal. Hinaus, hinaus, mein Auge, oh, welche vielen Meere rings um mich, welche dämmernde Menschenzukünfte! Und über mir, welche rosenrote Stille, welch entwölktes Schweigen. Der Notschrei. Des nächsten Tages saß Zarathustra wieder auf seinem Steine vor der Höhle, während die Tiere draußen in der Welt herumschweiften, dass sie neue Nahrung heimbrächten, auch neuen Honig. Denn Zarathustra hatte den alten Honig bis auf das letzte Korn vertan und verschwendet. Als er aber dermaßen dasaß, mit einem Stecken in der Hand und den Schatten seiner Gestalt auf der Erde abzeichnete, nachdenkend und, wahrlich, nicht über sich und seinen Schatten, da erschrak er mit einem Male und fuhr zusammen, denn er sah neben seinem Schatten noch einen anderen Schatten. Und wie er schnell um sich blickte und aufstand, siehe, da stand der Wahrsager neben ihm, derselbe, den er einstmals an seinem Tische gespeist und gedrängt hatte, der Verkündiger der großen Müdigkeit, welcher lehrte, alles ist gleich. Es lohnt sich nichts. Welt ist ohne Sinn. Wissen wirkt. Aber sein Antlitz hatte sich inzwischen verwandelt. Und als ihm Zarathustra in die Augen blickte, wurde sein Herz abermals erschreckt. So viel schlimme Verkündigungen und aschgraue Blitze liefen über dies Gesicht. Der Wahrsager, der es wahrgenommen, was sich in Zarathustras Seele zutrug, wischte mit der Hand über sein Antlitz hin, wie als ob er dasselbe wegwischen wollte. Desgleichen tat auch Zarathustra. Und als beide der Gestalt sich schweigend gefasst und gekräftigt hatten, gaben sie sich die Hände, zum Zeichen, dass sie sich wiedererkennen wollten. »Sei mir willkommen«, sagte Zarathustra, »du Wahrsager der großen Müdigkeit. Du sollst nicht umsonst einstmals mein Tisch- und Gastfreund gewesen sein. Iss und trink auch heute bei mir und vergib es, dass ein vergnügter alter Mann mit dir zu Tische sitzt.« »Ein vergnügter alter Mann«, antwortete der Wahrsager, den Kopf schüttelnd. »Wer du aber auch bist oder sein willst, O Zarathustra, du bist es zum längsten hier oben gewesen. Dein Nachen soll über kurzem nicht mehr im Trocknen sitzen.« »Sitze ich denn im Trocknen?« fragte Zarathustra lachend.
Die Wellen um deinen Berg, antwortete der Wahrsager, steigen und steigen. Die Wellen großer Not und Trübsal, die werden bald auch deinen Nachen heben und dich davontragen. Zarathustra schwieg hierauf und wunderte sich. Hörst du noch nichts? Fuhr der Wahrsager fort. Rauscht und braust es nicht herauf aus der Tiefe? Zarathustra schwieg abermals und horchte. Da hörte er einen langen, langen Schrei, welchen die Abgründe sich zuwarfen und weitergaben, denn keiner wollte ihn behalten, so böse klang er. Du schlimmer Verkündiger, sprach endlich Zarathustra, das ist ein Notschrei und der Schrei eines Menschen, der mag wohl aus einem schwarzen Meere kommen. Aber was geht mich Menschennot an? Meine letzte Sünde, die mir aufgespart blieb, weißt du wohl, wie sie heißt? Mitleiden, antwortete der Wahrsager aus einem überströmenden Herzen und hob beide Hände empor. O Zarathustra, ich komme, dass ich dich zu deiner letzten Sünde verführe. Und kaum waren diese Worte gesprochen, da erscholl der Schrei abermals und länger und ängstlicher als vorher, auch schon viel näher. Hörst du? Hörst du, O Zarathustra, rief der Wahrsager. Dir gilt der Schrei, dich ruft er. Komm, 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 es ist Zeit, es ist höchste Zeit. Zarathustra schwieg hierauf, verwirrt und erschüttert. Endlich fragte er, wie einer, der bei sich selber zögert. Und wer ist das, der dort mich ruft? Aber du weißt es ja, antwortete der Wahrsager heftig. Was verbirgst du dich? Der höhere Mensch ist es, der nach dir schreit. Der höhere Mensch, schrie Zarathustra vor Grausen erfasst. Was will der? Was will der? Der höhere Mensch, was will der hier? Und seine Haut bedeckte sich mit Schweiß. Der Wahrsager aber antwortete nicht auf die Angst Zarathustras, sondern horchte und horchte nach der Tiefe zu. Als es jedoch lange Zeit dort stille blieb, wandte er sich mit seinem Blick zurück und sah Zarathustra stehen und zittern. »O Zarathustra«, hob er mit trauriger Stimme an, »du stehst nicht da wie einer, den sein Glück drehend macht. Du wirst tanzen müssen, dass du mir nicht umfällst. Aber wenn du auch vor mir tanzen wolltest und alle deine Seitensprünge springen, niemand soll mir doch sagen dürfen, siehe, hier tanzt der letzte frohe Mensch. Umsonst käme einer auf diese Höhe, der den hier suchte. Höhlen fände er wohl und Hinterhöhlen, Verstecke für Versteckte, aber nicht Glücksschachte und Schatzkammern und neue Glücksgoldadern. Glück. Wie fände man wohl das Glück bei solchen Vergrabenen und Einsiedlern? Muss ich das letzte Glück noch auf glückseligen Inseln suchen und ferne zwischen vergessenen Meeren? Aber alles ist gleich. Es lohnt sich nichts. Es hilft kein Suchen. Es gibt auch keine glückseligen Inseln mehr. Also seufzte der Wahrsager. Bei seinem letzten Seufzer aber wurde Zarathustra wieder hell und sicher, gleich einem, der aus einem tiefen Schlunde ans Licht kommt. Nein, nein, dreimal nein, rief er mit starker Stimme und strich sich den Bart. Das weiß ich besser. Es gibt noch glückselige Inseln. Stille davon, du seufzender Trauersack. Höre davon auf zu plätschern, du Regenwolke am Vormittag. Stehe ich denn nicht schon da, nass von deiner Trübsal und begossen wie ein Hund? Nun schüttle ich mich und laufe dir davon, dass ich wieder trocken werde. Das darfst du nicht Wunder haben. Dünke ich dir unhöflich, aber hier ist mein Hof. Was aber deinen höheren Menschen angeht, wohlan, ich suche ihn flugs in jenen Wäldern. Daher kam sein Schrei. Vielleicht bedrängte ihn da ein böses Tier. Er ist in meinem Bereiche. Darin soll er mir nicht zu Schaden kommen. Und wahrlich, es gibt viele böse Tiere bei mir. Mit diesen Worten wandte sich Zarathustra zum Gehen. Da sprach der Wahrsager. O Zarathustra, du bist ein Schelm. Ich weiß es schon, du willst mich los sein. Lieber noch läufst du in die Wälder und stellst bösen Tieren nach. Aber was hilft es dir? Des Abends wirst du doch mich wiederhaben. In deiner eigenen Höhle werde ich dasitzen, geduldig und schwer wie ein Klotz. Und auf dich warten. So sei's, rief Zarathustra zurück im Fortgehen. Und was mein ist in meiner Höhle, gehört auch dir, meinem Gastfreunde. Solltest du aber drin noch Honig finden, wohlan, so lecke ihn nur auf, du Brummbär, versüße deine Seele. Am Abende nämlich wollen wir beide guter Dinge sein. Guter Dinge und froh darob, dass dieser Tag zu Ende ging. Und du selber sollst zu meinen Liedern als mein Tanzbär tanzen. Du glaubst nicht daran, du schüttelst den Kopf. Wohlan, wohlauf, alter Bär. Aber auch ich bin ein Wahrsager. Also sprach Zarathustra. Gespräch mit den Königen.
Erstens. Zarathustra war noch keine Stunde in seinen Bergen und Wäldern unterwegs, da sah er mit einem Male einen seltsamen Aufzug. Gerade auf dem Wege, den er hinab wollte, kamen zwei Könige gegangen, mit Kronen und Purpurgürteln geschmückt und bunt wie Flamingovögel. Die trieben einen beladenen Esel vor sich her. »Was wollen diese Könige in meinem Reiche?« sprach Zarathustra erstaunt zu seinem Herzen und versteckte sich geschwind hinter einem Busche. Als aber die Könige bis zu ihm herankamen, sagte er halblaut, wie einer, der zu sich allein redet, »Seltsam, seltsam, wie reimt sich das zusammen? Zwei Könige sehe ich und nur einen Esel.« Da machten die beiden Könige Halt, lächelten, sahen nach der Stelle hin, wo er die Stimme kam und sahen sich nachher selber ins Gesicht. »Solcherlei denkt man wohl auch unter uns«, sagte der Könige zur Rechten, »aber man spricht es nicht aus.« Der König zur Linken aber zuckte mit den Achseln und antwortete, »Das mag wohl ein Ziegenhirt sein oder ein Einsiedler, der zu lange unter Felsen und Bäumen lebte. Gar keine Gesellschaft nämlich verdirbt auch die guten Sitten.« »Die guten Sitten?« entgegnete unwillig und bitter der andere König. »Wem laufen wir denn aus dem Wege? Ist es nicht den guten Sitten unserer guten Gesellschaft? Lieber, wahrlich, unter Einsiedlern und Ziegenhirten, als mit unserem vergoldeten, falschen, überschminkten Pöbel leben. Ob er sich schon gute Gesellschaft heißt, ob er sich schon Adel heißt. Aber da ist alles falsch und faul, voran das Blut. Dank alten schlechten Krankheiten und schlechteren Heilkünstlern. Der Beste und Liebste ist mir heute noch ein gesunder Bauer. Grob, listig, hartnäckig, langhaltig. Das ist heute die vornehmste Art. Der Bauer ist heute der Beste. Und Bauernart sollte Herr sein. Aber es ist das Reich des Pöbels. Ich lasse mir nichts mehr vormachen. Pöbel aber, das heißt Mischmasch. Pöbelmischmasch, daran ist alles in allem durcheinander. Heiliger und Halunke und Junker und Jude und jegleich Vieh aus der Arche Noah. Gute Sitten. Alles ist bei uns falsch und faul. Niemand weiß mehr zu verehren. Dem gerade laufen wir davon. Es sind süßlich zudringliche Hunde, sie vergolden Palmenblätter. Dieser Ekel würgt mich, dass wir Könige selber falsch wurden, überhängt und verkleidet durch alten, vergilbten Großväterbrunk, Schaumünzen für die Dümmsten und die Schlauesten und wer heute alles mit der Macht Schacher treibt. Wir sind nicht die Ersten und müssen es doch bedeuten. Dieser Betrügerei sind wir endlich satt und ekel geworden. Dem Gesindel gingen wir aus dem Wege. Allen diesen Schreihälsen und Schreibschmeißfliegen, dem Grämergestank, dem Ehrgeizgezappel, dem üblen Atem. Pfui unter dem Gesindel leben, pfui unter dem Gesindel die Ersten zu bedeuten. Ach, Ekel, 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 was liegt noch an uns Königen? Deine alte Krankheit fällt dich an, sagte hier der König zur Linken. Der Ekel fällt dich an, mein armer Bruder. Aber du weißt es doch, es hört uns einer zu. Sofort erhob sich Zarathustra, der zu diesen Reden Ohren und Augen aufgesperrt hatte, aus seinem Schlupfwinkel, trat auf die Könige zu und begann. »Der euch zuhört, der euch gerne zuhört, ihr Könige, der heißt Zarathustra. Ich bin Zarathustra, der einst sprach, was liegt noch an Königen? Vergebt mir, ich freute mich, als ihr zueinander sagtet, was liegt an uns Königen? Hier aber ist mein Reich und meine Herrschaft, was mögt ihr wohl in meinem Reiche suchen? Vielleicht aber fandet ihr unterwegs, was ich suche, nämlich den höheren Menschen. Als dies die Könige hörten, schlugen sie sich auf die Brust und sprachen mit einem Munde. Wir sind erkannt. Mit dem Schwerte dieses Wortes zerhaust du unseres Herzens dickste Finsternis. Du entdecktest unsere Not, denn siehe, wir sind unterwegs, dass wir den höheren Menschen fänden. Den Menschen, der höher ist als wir, ob wir gleich Könige sind. Ihm führen wir diesen Esel zu. Der höchste Mensch nämlich soll auf Erden auch der höchste Herr sein. Es gibt kein härteres Unglück in allem Menschenschicksale, als wenn die Mächtigen der Erde nicht auch die ersten Menschen sind. Da wird alles falsch und schief und ungeheuer. Und wenn sie gar die Letzten sind und mehr Vieh als Mensch, da steigt und steigt der Pöbel im Preise und endlich spricht gar die Pöbeltugend. Siehe, ich allein bin Tugend. Was hörte ich eben, antwortete Zarathustra. Welche Weisheit bei Königen! Ich bin entzückt und wahrlich, schon gelüstet's mich, einen Reim darauf zu machen. Mag es auch ein Reim werden, der nicht für jedermann Ohren taugt. Ich verlernte seit langem schon die Rücksicht auf lange Ohren.
Wohlan, wohlauf! Hier aber geschah es, dass auch der Esel zu Worte kam. Er sagte aber deutlich und mit bösem Willen, Ia. Erstmals, ich glaub, im Jahr des Heiles eins, sprach die Sibylle, trunken sonder Weins. Weh, nun geht's schief. Verfall, Verfall, nie sank die Welt so tief. Rom sank zur Hure und zur Hurenbude. Roms Cäsar sank zum Vieh, Gott selbst ward Jude. Zweitens. An diesen Reimen Zarathustras weideten sich die Könige. Der König zur Rechten aber sprach, O Zarathustra, wie gut taten wir, dass wir auszogen, dich zu sehen. Deine Feinde nämlich zeigten uns dein Bild in ihrem Spiegel. Da blicktest du mit der Fratze eines Teufels und hohnlachend, also dass wir uns vor dir fürchteten. Aber was half's? Immer wieder stachst du uns ins Ohr und Herz mit deinen Sprüchen. Da sprachen wir endlich, was liegt daran, wie er aussieht? Wir müssen ihn hören, ihn, der lehrt, ihr sollt den Frieden lieben als Mittel zu neuen Kriegen und den kurzen Frieden mehr als den langen. Niemand sprach je so kriegerische Worte. Was ist gut? Tapfer sein ist gut. Der gute Krieg ist's, der jede Sache heiligt. O Zarathustra, unser Väter Blut rührte sich bei solchen Worten in unserem Leibe. Das war wie die Rede des Frühlings zu alten Weinfässern. Wenn die Schwerter durcheinander liefen, gleich rot gefleckten Schlangen, da wurden unsere Väter dem Leben gut. Alles Friedens Sonne dünkt sie flau und lau. Der lange Frieden aber machte Scham. Wie sie seufzten unsere Väter, wenn sie an der Wand blitzblanke, ausgedorrte Schwerter sahen. Denen gleich dürsteten sie nach Krieg. Ein Schwert nämlich will Blut trinken und funkelt vor Begierde. Als die Könige dergestalt mit Eifer von dem Glück ihrer Väter redeten und schwätzten, überkam Zarathustra keine kleine Lust, ihres Eifers zu spotten. Denn ersichtlich waren es sehr friedfertige Könige, welche er vor sich sah, solche mit alten und feinen Gesichtern. Aber er bezwang sich. Wohlan, sprach er, dorthin führt der Weg, da liegt die Höhle Zarathustras. Und dieser Tag soll einen langen Abend haben. Jetzt aber ruft mich eilig ein Notschrei fort von euch. Es ehrt meine Höhle, wenn Könige in ihr sitzen und warten wollen. Aber freilich, ihr werdet lange warten müssen. Je nun, was tut's? Wo lernt man heute besser warten als an Höfen? Und der Könige ganze Tugend, die ihnen übrig blieb, heißt sie heute nicht warten können? Also sprach Zarathustra. Der Blutegel. Und Zarathustra ging nachdenklich weiter und tiefer, durch Wälder und vorbei an moorigen Gründen. Wie es aber jedem ergeht, der über schwere Dinge nachdenkt, so trat er unversehens dabei auf einen Menschen. Und siehe, da spritzten ihm mit einem Male ein Weheschrei und zwei Flüche und 20 schlimme Schimpfworte ins Gesicht. Also, dass er in seinem Schrecken den Stock erhob und auch auf den Getretenen noch zuschlug. Gleich darauf aber kam ihm die Besinnung. Und sein Herz lachte über die Torheit, die er eben getan hatte. »Vergib«, sagte er zu dem Getretenen, der sich grimmig erhoben und gesetzt hatte, »vergib und vernimm vor allem erst ein Gleichnis. Wie ein Wanderer, der von fernen Dingen träumt, unversehens auf einsamer Straße einen schlafenden Hund anstößt, einen Hund, der in der Sonne liegt. Wieder beide auffahren, sich anfahren, Todfeinden gleich, diese zwei zu Tod erschrockenen. Also erging es uns.« und doch, wie wenig hat gefehlt, dass sie einander liebkosten, dieser Hund und dieser Einsame. Sind sie doch beide Einsame. Wer du auch sein magst, sagte immer noch grimmig der Getretene, du trittst mir auch mit deinem Gleichnis zu nahe und nicht nur mit deinem Fuße. Siehe doch, bin ich denn ein Hund? Und dabei erhob sich der Sitzende und zog seinen nackten Arm aus dem Sumpfe. Zuerst nämlich hatte er ausgestreckt am Boden gelegen, verborgen und unkenntlich gleich solchen, die einen Sumpfwilde auflauern. »Aber was treibst du doch?« rief Zarathustra erschreckt, denn er sah, dass er über den nackten Arm weg viel Blut floss. »Was ist dir zugestoßen? Bist dich, du Unseliger, ein schlimmes Tier?« Der Blutende lachte immer noch erzürnt. »Was geht's dich an?« sagte er und wollte weitergehen. Hier bin ich heim und in meinem Bereiche, mag mich fragen, wer da will. Einem Tölpel aber werde ich schwerlich antworten. Du irrst, sagte Zarathustra mitleidig und hielt ihn fest. Du irrst. Hier bist du nicht bei dir, sondern in meinem Reiche, und darin soll mir keiner zu Schaden kommen.
Nenne mich aber immerhin, wie du willst. Ich bin, der ich sein muss. Ich selber heiße mich Zarathustra. Wohlan, dort hinauf geht der Weg zu Zarathustras Höhle. Die ist nicht fern. Willst du nicht bei mir deiner Wunden warten? Es ging dir schlimm, du Unseliger, in diesem Leben. Erst biss dich das Tier und dann draht dich der Mensch. Als aber der Getretene den Namen Zarathustras hörte, verwandelte er sich. Was geschieht mir doch, rief er aus. Wer kümmert mich denn noch in diesem Leben als dieser eine Mensch, nämlich Zarathustra, und jenes eine Tier, das von Blute lebt, der Blutegel? Des Blutegels halber lag ich hier an diesem Sumpfe wie ein Fischer, und schon war mein ausgehängter Arm 10-mal angebissen. Da beißt noch ein schönerer Igel an meinem Blute, Zarathustra selber. O Glück, o Wunder, gelobt sei dieser Tag, der mich in diesen Sumpf lockte. Gelobt sei der beste, lebendigste Schröpfkopf, der heute lebt. Gelobt sei der große Gewissensblutegel Zarathustra. Also sprach der Getretene, und Zarathustra freute sich über seine Worte und ihre feine, ehrfürchtige Art. Wer bist du? Fragte er und reichte ihm die Hand. Zwischen uns bleibt viel aufzuklären und aufzuheitern. Aber schon, dünkt mich, wird es reiner, heller Tag. Ich bin der Gewissenhafte des Geistes, antwortete der Gefragte. Und in Dingen des Geistes nimmt es nicht leicht einer strenger, enger und härter als ich, ausgenommen der, von dem ich's lernte, Zarathustra selber. Lieber nichts wissen als vieles Halbwissen, lieber ein Narr sein auf eigene Faust als ein Weiser nach fremdem Gutdünken. Ich gehe auf den Grund. Was liegt daran, ob er groß oder klein ist, ob er Sumpf oder Himmel heißt? Eine Handbreit Grund ist mir genug, wenn er nur wirklich Grund und Boden ist. Eine Handbreit Grund, darauf kann man stehen. In der rechten Wissenschaft gibt es nichts Großes und nichts Kleines. So bist du vielleicht der Erkenner des Blutegels, fragte Zarathustra. Und du gehst dem Blutegel nach bis auf die letzten Gründe, du Gewissenhafter. O Zarathustra, antwortete der Getretene, das wäre ein Ungeheures, wie dürfte ich mich dessen unterfangen? Wes ich aber Meister und Kenner bin, das ist des Blutegels Hirn. Das ist meine Welt. Und es ist auch eine Welt. Vergib aber, dass hier mein Stolz zu Worte kommt, denn ich habe hier nicht meinesgleichen. Darum sprach ich, hier bin ich heim. Wie lange gehe ich schon diesen einen nach, dem Hirn des Blutegels, dass die schlüpfrige Wahrheit mir hier nicht mehr entschlüpfe? Hier ist mein Reich. Darob warf ich alles andere fort. Darob wurde mir alles andere gleich. Und dicht neben meinem Wissen lagert mein schwarzes Unwissen. Mein Gewissen des Geistes will es so von mir, dass ich eins weiß und sonst alles nicht weiß. Es ekelt mich aller Halben des Geistes, aller Durstigen, Schwebenden, Schwärmerischen. Wo meine Redlichkeit aufhört, bin ich blind und will auch blind sein. Wo ich es aber wissen will, will ich auch redlich sein, nämlich hart, streng, eng, grausam, unerbittlich. Dass du einst sprachst, o Zarathustra, Geist ist das Leben, das selber ins Leben schneidet. Das führte und verführte mich zu deiner Lehre. Und, wahrlich, mit eigenem Blute mehre ich mir das eigene Wissen. Wie der Augenschein lehrt, fiel Zarathustra ein, denn immer noch floss das Blut am nackten Arme des Gewissenhaften herab. Es hatten nämlich 10 Blutegel sich in denselben eingebissen. O du wunderlicher Gesell! Wie viel lehrt mich dieser Augenschein da, nämlich du selber. Und nicht alles dürfte ich vielleicht in deine strengen Ohren gießen. Wohlan, so scheiden wir hier. Doch möchte ich gerne dich wiederfinden. Dort hinauf führt der Weg zu meiner Höhle. Heute Nacht sollst du dort mein lieber Gast sein. Gerne möchte ich's auch an deinem Leibe wieder gut machen, dass Zarathustra dich mit Füßen trat. Darüber denke ich nach. Jetzt aber ruft mich ein Notschrei eilig fort von dir. Also sprach Zarathustra. Der Zauberer. Erstens. Als aber Zarathustra um einen Felsen herumbog, da sah er, nicht weit unter sich, auf dem gleichen Wege einen Menschen, der die Glieder warf wie ein Tobsüchtiger und endlich bäuchlings zur Erde niederstürzte. Halt, sprach der Zarathustra zu seinem Herzen. Der dort muss wohl der höhere Mensch sein, von ihm kam jener schlimme Notschrei. Ich will sehen, ob da zu helfen ist. Als er aber hinzulief, an die Stelle, wo der Mensch auf dem Boden lag, fand er einen zitternden alten Mann mit stieren Augen,
Und wie sehr sich Zarathustra mühte, dass er ihn aufrichte und wieder auf seine Beine stellte, es war umsonst. Auch schien der Unglückliche nicht zu merken, dass jemand um ihn sei. Vielmehr sah er sich immer mit rührenderen Gebärden um, wie ein von aller Welt Verlassener und Vereinsamter. Zuletzt aber, nach vielem Zittern, Zucken und sich zusammengrümmen, begann er also zu jammern. Wer wärmte mich? Wer liebt mich noch? Gib heiße Hände, gib Herzenskohlenbecken. Hingestreckt, schaudernd, halbtotem gleich, dem man die Füße wärmt, geschüttelt, ach, von unbekannten Fiebern, zitternd vor spitzen, eisigen Frostpfeilen, von dir gejagt, Gedanke, unerkennbarer, verhüllter, entsetzlicher, du Jäger hinter Wolken, da niedergeblitzt von dir, du höhnisch Auge, das mich aus dunklem anblickt. So liege ich, biege mich, winde mich, gequält, von allen ewigen Martern, getroffen. Von dir, grausamster Jäger, du unbekannter Gott. Triff tiefer, triff einmal noch, zerstich, zerbrich dies Herz. Was soll dies martern, mit Zähne stumpfen Pfeilen? Was blickst du wieder, der Menschenqual nicht müde, mit schadenfrohen Götterblitzaugen? Nicht töten willst du, nur martern, martern. Wozu mich martern, du schadenfroher, unbekannter Gott? Ha, du schleichst heran, bei solcher Mitternacht? Was willst du, sprich? Du drängst mich, drückst mich, ha, schon viel zu nahe. Weg, weg, du hörst mich atmen, du behorchst mein Herz, du Eifersüchtiger. Worauf doch eifersüchtig? Weg, weg. Wozu die Leiter? Willst du hinein ins Herz? Einsteigen in meine heimlichsten Gedanken? Einsteigen? Schamloser, unbekannter, Dieb! Was willst du dir erstehlen? Was willst du dir erhorchen? Was willst du dir erfoltern? Du Folterer, du Henkergott! Oder soll ich dem Hunde gleich vor dir mich wälzen? Hingebend, begeistert, außer mir dir Liebe zuwedeln? Umsonst. Stich weiter, grausamster Stachel. Nein, kein Hund, dein Wild nur bin ich, grausamster Jäger. Dein stolzester Gefangener, du Räuber hinter Wolken. Sprich endlich, was willst du, Wegelagerer, von mir? Du blitzverhüllter, unbekannter, sprich, was willst du, unbekannter Gott? Wie? Lösegeld? Was willst du, Lösegeld? Verlange viel, das rät mein Stolz. Und rede kurz, das rät mein anderer Stolz. Haha. Mich willst du? Mich? Mich? Ganz? Haha. Und marterst mich, Narr, der du bist. Zermarterst meinen Stolz? Gib Liebe mir. Wer wärmt mich noch? Wer liebt mich noch? Gib heiße Hände. Gib Herzenskohlenbecken, gib mir dem Einsamsten den Eis, ach, siebenfaches Eis, nach Feinden selber, nach Feinden schmachten lehrt, gib, ja, ergib, grausamster Feind, mir, dich. Davon, da floh er selber, mein letzter einziger Genoss, mein großer Feind, mein Unbekannter, mein Henkergott. Nein, komm zurück. Mit allen deinen Martern, zum letzten aller Einsamen, oh komm zurück. All meine Tränenbäche laufen, zu dir den Lauf. Und meine letzte Herzensflamme, dir glüht sie auf. Oh komm zurück, mein unbekannter Gott, mein Schmerz, mein letztes Glück. Zweitens. Hier aber konnte sich Zarathustra nicht länger halten, nahm seinen Stock und schlug mit allen Kräften auf den Jammernden los. »Halt ein!« schrie er ihm zu, mit ingrimmigem Lachen. »Halt ein, du Schauspieler, du Falschmünzer! Du Lügner aus dem Grunde! Ich erkenne dich wohl!« »Lass ab!« sagte der alte Mann und sprang vor Boden auf. »Schlage nicht mehr, o Zarathustra! Ich trieb's also nur zum Spiele!« »Solcherlei gehört zu meiner Kunst!« Dich selber wollte ich auf die Probe stellen, als ich dir diese Probe gab, und wahrlich, du hast mich gut durchschaut. Aber auch du
gabst mir von dir keine kleine Probe. Du bist hart, du weiser Zarathustra. Hart schlägst du zu mit deinen Wahrheiten. Dein Knüttel erzwingt von mir diese Wahrheit. Schmeichle nicht, antwortet Zarathustra, immer noch erregt und finster blickend. Du Schauspieler aus dem Grunde, du bist falsch. Was redest du von Wahrheit? Du Pfau der Pfauen, du Meer der Eitelkeit, was spieltest du vor mir? Du schlimmer Zauberer, an wen sollte ich glauben, als du in solcher Gestalt jammertest? Den Büßer des Geistes, sagte der alte Mann, den spielte ich. Du selber erfandest einst dies Wort. Den Dichter und Zauberer, der gegen sich selber endlich seinen Geist wendet, den Verwandelten, der an seinem bösen Wissen und Gewissen erfriert. Und gesteh es nur ein, es währte lange, o Zarathustra, bis du hinter meine Kunst und Lüge kamst. Du glaubtest an meine Not, als du mir den Kopf mit beiden Händen hieltest. Ich hörte dich jammern. Man hat ihn zu wenig geliebt, zu wenig geliebt. Dass ich dich so weit betrog, darüber frohlockte inwendig meine Bosheit. Du magst feinere betrogen haben als mich, sagte Zarathustra hart. Ich bin nicht auf der Hut vor Betrügern. Ich muss ohne Vorsicht sein. So will es mein Los. Du aber musst betrügen. So weit kenne ich dich. Du musst immer zwei, drei, vier und fünfdeutig sein. Auch was du jetzt bekanntest, war mir lange nicht wahr und nicht falsch genug. Du schlimmer Falschmünzer, wie könntest du anders? Deine Krankheit würdest du noch schminken, wenn du dich deinem Arzt nackt zeigtest. So schminktest du eben vor mir deine Lüge, als du sprachst. Ich trieb's also nur zum Spiele. Es war auch ernst darin. Du bist etwas von einem Büßer des Geistes. Ich errate dich wohl. Du wurdest der Bezauberer aller, aber gegen dich hast du keine Lüge und List mehr übrig. Du selber bist dir entzaubert. Du erntetest den Ekel ein als deine eine Wahrheit. Kein Wort ist mehr an dir echt, aber dein Mund, nämlich der Ekel, der an deinem Munde klebt. Wer bist du doch, schrie hier der alte Zauberer mit einer trotzigen Stimme. Wer darf also zu mir reden, dem Größten, der heute lebt? Und ein grüner Blitz schoss aus seinem Auge nach Zarathustra. Aber gleich darauf verwandelte er sich und sagte traurig: O Zarathustra, ich bin's müde. Es ekelt mich meiner Künste. Ich bin nicht groß. Was verstelle ich mich? Aber du weißt es wohl. Ich suche nach Größe. Einen großen Menschen wollte ich vorstellen und überredete viele. Aber diese Lüge ging über meine Kraft. An ihr zerbreche ich. O Zarathustra, alles ist Lüge an mir. Aber dass ich zerbreche, dies mein Zerbrechen ist echt. Es ehrt dich, sprach Zarathustra düster und zur Seite niederblickend. Es ehrt dich, dass du nach Größe suchtest, aber es verrät dich auch. Du bist nicht groß. Du schlimmer alter Zauberer, das ist mein Bestes und Redlichstes, was ich an dir ehre, dass du deiner müde wurdest und es aussprichst. Ich bin nicht groß. Darin ehre ich dich als einen Büßer des Geistes. Und wenn auch nur für einen Hauch und Husch, diesen einen Augenblick warst du echt. Aber sprich, was suchst du hier in meinen Wäldern und Felsen? Und wenn du mir dich in den Weg legtest, welche Probe wolltest du von mir? Wes versuchtest du? Mich. Also sprach Zarathustra und seine Augen funkelten. Der alte Zauberer schwieg eine Weile, dann sagte er: Versuchte ich dich? Ich suche nur. O Zarathustra, ich suche einen echten, rechten, einfachen, eindeutigen. Einen Menschen aller Redlichkeit, ein Gefäß der Weisheit, einen Heiligen der Erkenntnis, einen großen Menschen. Weißt du es denn nicht, o Zarathustra? Ich suche Zarathustra. Und hier entstand ein langes Stillschweigen zwischen beiden. Zarathustra aber versank tief hinein in sich selber, also dass er die Augen schloss. Dann aber, zu seinem Unterredner zurückkehrend, ergriff er die Hand des Zauberers und sprach, voller Artigkeit und Arglist. Wohlan, dort hinauf führt der Weg, da liegt die Höhle Zarathustras. In ihr darfst du suchen, wen du finden möchtest. Und frage meine Tiere um Rat, meinen Adler und meine Schlange. Die sollen dir suchen helfen. Meine Höhle aber ist groß.
Ich selber freilich. Ich sah noch keinen großen Menschen. Was groß ist, dafür ist das Auge der Feinsten heute grob. Es ist das Reich des Pöbels. So manchen fand ich schon, der streckte und blähte sich, und das Volk schrie, seht da einen großen Menschen. Aber was halfen alle Blasebälge? Zuletzt fährt der Wind heraus. Zuletzt platzt ein Frosch, der sich zu lange aufblies. Da fährt der Wind heraus. Einem Geschwollenen in den Bauch stechen. Das heiße ich eine brave Kurzweil. Hört das, ihr Knaben. Dies heute ist des Pöbels. Wer weiß da noch, was groß, was klein ist? Wer suche da mit Glück nach Größe? Ein Narr allein, den Narren glückt's. Du suchst nach großen Menschen, du wunderlicher Narr. Wer lehrt es dich? Ist heute dazu die Zeit? O du schlimmer Sucher, was versuchst du mich? Also sprach Zarathustra, getrösteten Herzens, und ging lachend seines Weges fürbaß. Außer Dienst. Nicht lange aber, nachdem Zarathustra sich von dem Zauberer losgemacht hatte, sah er wiederum jemanden am Wege sitzen, den er ging, nämlich einen schwarzen langen Mann mit einem hageren Bleichgesicht. Der verdroß ihn gewaltig. Wehe, sprach er zu seinem Herzen, da sitzt vermummte Trübsal, das dünkt mich von der Art der Priesterei. Was wollen die in meinem Reiche? Wie, kaum bin ich jenem Zauberer entronnen, da muss mir da wieder ein anderer Schwarzkünstler über den Weg laufen. Irgendein Hexenmeister mit Hand auflegen, ein dunkler Wundertäter von Gottes Gnaden, ein gesalbter Weltverleumder, den der Teufel holen möge. Aber der Teufel ist nie am Platze, wo er am Platze wäre. Immer kommt er zu spät, dieser vermaledeite Zwerg von Klumpfuß. Also fluchte Zarathustra ungeduldig in seinem Herzen und gedachte, wie er abgewandten Blickes an dem schwarzen Manne vorüberschlüpfe. Aber siehe, es kam anders. Im gleichen Augenblicke nämlich hatte ihn schon der Sitzende erblickt. Und nicht unähnlich einem solchen, dem ein unvermutetes Glück zustößt, sprang er auf und ging auf Zarathustra los. »Wer du auch bist, du Wandersmann«, sprach er, »hilf einem Verirrten, einem Suchenden, einem alten Manne, der hier leicht zu Schaden kommt. Diese Welt hier ist mir fremd und fern, auch hörte ich wilde Tiere heulen, und der, welcher mir hätte Schutz bieten können, der ist selber nicht mehr. Ich suchte den letzten frommen Menschen, einen Heiligen und Einsiedler, der allein in seinem Walde noch nichts davon gehört hatte, was alle Welt heute weiß.« »Was weiß heute alle Welt?« fragte Zarathustra. »Etwa dies, dass der alte Gott nicht mehr lebt, an den alle Welt einst geglaubt hat?« »Du sagst es«, antwortete der alte Mann betrübt. »Und ich diente diesem alten Gotte bis zu seiner letzten Stunde. Nun aber bin ich außer Dienst, ohne Herrn und doch nicht frei. Auch keiner Stunde mehr lustig, es sei denn in Erinnerung. Dazu stieg ich in diese Berge, dass ich endlich wieder ein Fest mir machte, wie es einem alten Papste und Kirchenvater zukommt. Denn wisse, ich bin der letzte Papst. Ein Fest frommer Erinnerungen und Gottesdienste. Nun aber ist er selber tot, der frömmste Mensch. Jener Heilige im Walde, der seinen Gott beständig mit Singen und Brummen lobte. Ihn selber fand ich nicht mehr, als ich seine Hütte fand. Wohl aber zwei Wölfe darin, welche um seinen Tod heulten. Denn alle Tiere liebten ihn. Da lief ich davon. Kam ich also umsonst in diese Wälder und Berge? Da entschloss ich mein Herz, dass ich einen anderen suchte. Den frömmsten aller derer, die nicht an Gott glauben. Dass ich Zarathustra suchte. Also sprach der Greis und blickte scharfen Auges den an, welcher vor ihm stand. Zarathustra aber ergriff die Hand des alten Papstes und betrachtete sie lange mit Bewunderung. »Siehe da, du Ehrwürdiger«, sagt er dann, »welche schöne und lange Hand. Das ist die Hand eines solchen, der immer Segen ausgeteilt hat. Nun aber hält sie den fest, welchen du suchst, mich, Zarathustra. Ich bin's, der gottlose Zarathustra, der da spricht. Wer ist gottloser als ich, dass ich mich seiner Unterweisung freue?« Also sprach Zarathustra und durchbohrte mit seinen Blicken die Gedanken und Hintergedanken des alten Papstes. Endlich begann dieser, wer ihn am meisten liebte und besaß, der hat ihn nun am meisten auch verloren. Siehe, ich selber bin wohl von uns beiden jetzt der Gottlosere.
Aber wer könnte sich daran freuen? Du dientest ihm bis zuletzt, fragte Zarathustra nachdenklich, nach einem tiefen Schweigen. Du weißt, wie er starb. Ist es wahr, was man spricht, dass ihn das Mitleiden erwürgte? Dass er sah, wie der Mensch am Kreuze hing und es nicht ertrug, dass die Liebe zum Menschen seine Hölle und zuletzt sein Tod wurde? Der alte Papst aber antwortete nicht, sondern blickte scheu und mit einem schmerzlichen und düsteren Ausdruck zur Seite. »Lass ihn fahren«, sagte Zarathustra nach einem langen Nachdenken, indem er immer noch dem alten Manne gerade ins Auge blickte. »Lass ihn fahren, er ist dahin. Und ob es dich auch ehrt, dass du diesem Toten nur Gutes nachredest, so weißt du so gut als ich, wer er war und dass er wunderliche Wege ging.« »Unter drei Augen gesprochen«, sagte erheitert der alte Papst, denn er war auf einem Auge blind. »In Dingen Gottes bin ich aufgeklärter als Zarathustra selber.« Und darf es sein. Meine Liebe diente ihm lange Jahre. Mein Wille ging allem seinem Willen nach. Ein guter Diener aber weiß alles und mancherlei auch, was sein Herr sich selbst verbirgt. Es war ein verborgener Gott, voller Heimlichkeit. Wahrlich, zu einem Sohne sogar kam er nicht anders als auf Schleichwegen. An der Tür seines Glaubens steht der Ehebruch. Wer ihn als einen Gott der Liebe preist, denkt nicht hoch genug von der Liebe selber. Wollte dieser Gott nicht auch Richter sein? Aber der Liebende liebt jenseits von Lohn und Vergeltung. Als er jung war, dieser Gott aus dem Morgenlande, da war er hart und rachsüchtig und er baute sich eine Hölle zum Ergötzen seiner Lieblinge. Endlich aber wurde er alt und weich und mürbe und mitleidig, einem Großvater ähnlicher als einem Vater, am ähnlichsten aber einer wackeligen alten Großmutter. Da saß er welk in seinem Ofenwinkel, härmte sich ob seiner schwachen Beine, weltmüde, willensmüde, und erstickte eines Tags an seinem allzu großen Mitleiden. »Du alter Papst«, sagte hier Zarathustra dazwischen, »hast du das mit Augen gesehen? Es könnte wohl so abgegangen sein, so und auch anders. Wenn Götter sterben, sterben sie immer viele Arten Todes. Aber wohlan, so oder so, so oder so. Er ist dahin. Er ging meinen Ohren und Augen wieder den Geschmack. Schlimmeres möchte ich ihm nicht nachsagen. Ich liebe alles, was hell blickt und redlich redet. Aber er, du weißt es ja, du alter Priester, es war etwas von deiner Art an ihm, von Priesterart. Er war vieldeutig. Er war auch undeutlich. Was hat er uns darob gezürnt, dieser Zornschnauber, dass wir ihn schlecht verstünden? Aber warum sprach er nicht reinlicher? Und lag es an unseren Ohren? Warum gab er uns Ohren, die ihn schlecht hörten? War Schlamm in unseren Ohren? Wohlan, wer legte ihn hinein? Zu vieles missriet ihm diesem Töpfer, der nicht ausgelernt hatte. Dass er aber Rache an seinen Töpfen und Geschöpfen nahm, dafür, dass sie ihm schlecht gerieten, das war eine Sünde wider den guten Geschmack. Es gibt auch in der Frömmigkeit guten Geschmack. Der sprach endlich, fort mit einem solchen Gotte. Lieber keinen Gott, lieber auf eigene Faust Schicksal machen, lieber Narr sein, lieber selber Gott sein. Was hörte ich, sprach hier der alte Papst mit gespreizten Ohren. O Zarathustra, du bist frömmer, als du glaubst, mit einem solchen Unglauben. Irgendein Gott in dir bekehrte dich zu deiner Gottlosigkeit. Ist es nicht deine Frömmigkeit selber, die dich nicht mehr an einen Gott glauben lässt? Und deine übergroße Redlichkeit wird dich auch noch jenseits von Gut und Böse wegführen. Siehe doch, was blieb dir aufgespart? Du hast Augen und Hand und Mund, die sind zum Segnen vorherbestimmt seit Ewigkeit. Man segnet nicht mit der Hand allein. In deiner Nähe, ob du schon der Gottloseste sein willst, wittere ich einen heimlichen Weih- und Wohlgeruch von langen Segnungen. Mir wird wohl und wehe dabei. Lass mich deinen Gast sein, O Zarathustra, für eine einzige Nacht. Nirgends auf Erden wird es mir jetzt wohler als bei dir. Amen, so soll es sein, sprach Zarathustra mit großer Verwunderung. Dort hinauf führt der Weg, da liegt die Höhle Zarathustras. Gerne, fürwahr, würde ich dich selber dahin geleiten, du Ehrwürdiger, denn ich liebe alle frommen Menschen. Aber jetzt ruft mich eilig ein Notschrei weg von dir. In meinem Bereiche soll mir niemand zu Schaden kommen. Meine Höhle ist ein guter Hafen.
und am liebsten möchte ich jedweden Traurigen wieder auf festes Land, auf feste Beine stellen. Wer aber nehme dir deine Schwermut von der Schulter? Dazu bin ich zu schwach. Lange wahrlich möchten wir warten, bis dir einer deinen Gott wieder aufweckt. Dieser alte Gott nämlich lebt nicht mehr, der ist gründlich tot. Also sprach Zarathustra. Der hässlichste Mensch. Und wieder liefen Zarathustras Füße durch Berge und Wälder, und seine Augen suchten und suchten, aber nirgends war der zu sehen, welchen sie sehen wollten, der große Notleidende und Notschreiende. Auf dem ganzen Wege aber frohlockte er in seinem Herzen und war dankbar. Welche guten Dinge, sprach er, schenkte mir doch dieser Tag, zum Entgelt, dass er schlimm begann. Welche seltsamen Unterredner fand ich. An deren Worten will ich lange nun kauen, gleich als an guten Körnern. Klein soll mein Zahn sie mahlen und malmen, bis sie mir wie Milch in die Seele fließen. Als aber der Weg wieder um einen Felsen bog, veränderte sich mit einem Male die Landschaft, und Zarathustra trat in ein Reich des Todes. Hier starrten schwarze und rote Klippen empor. Kein Gras, kein Baum, keine Vogelstimme. Es war nämlich ein Tal, welches alle Tiere mieden, auch die Raubtiere. Nur dass eine Art hässlicher, dicker, grüner Schlangen, wenn sie alt wurden, hierher kamen, um zu sterben. Darum nannten dies Tal die Hirten Schlangentod. Zarathustra aber versank in eine schwarze Erinnerung, denn ihm war, als habe er schon einmal in diesem Tal gestanden. Und vieles Schwere legte sich ihm über den Sinn, also dass er langsam ging und immer langsamer und endlich stillstand. Da aber sah er, als er die Augen auftat, etwas, das am Wege saß, gestaltet wie ein Mensch und kaum wie ein Mensch. Etwas Unaussprechliches. Und mit einem Schlage überfiel Zarathustra die große Scham darob, dass er so etwas mit den Augen angesehen habe. Errötend bis hinauf an sein weißes Haar wandte er seinen Blick ab und hob den Fuß, dass er diese schlimme Stelle verlasse. Da aber wurde die tote Öde laut. Vom Boden auf nämlich quoll es gurgelnd und röchelnd, wie Wasser nachts durch verstopfte Wasserröhren gurgelt und röchelt. Und zuletzt wurde daraus eine Menschenstimme und Menschenrede. Die lautete also: Zarathustra, Zarathustra, rate mein Rätsel, sprich, sprich. Was ist die Rache am Zeugen? Ich locke dich zurück, hier ist glattes Eis. Sieh zu, ob dein Stolz sich hier nicht die Beine bricht. Du dünkst dich weise, du stolzer Zarathustra. So rate doch das Rätsel, du harter Nüsseknacker. Das Rätsel, das ich bin. So sprich doch. Wer bin ich? Als aber Zarathustra diese Worte gehört hatte, was glaubt ihr wohl, dass ich da mit seiner Seele zutrug? Das Mitleiden fiel ihn an. Und er sank mit einem Male nieder, wie ein Eichbaum, der lange vielen Holzschlägern widerstanden hat. Schwer, plötzlich, zum Schrecken selber für die, welche ihn fällen wollten. Aber schon stand er wieder vom Boden auf und sein Antlitz wurde hart. »Ich erkenne dich wohl«, sprach er mit seiner ärzenden Stimme. »Du bist der Mörder Gottes. Lasst mich gehen. Du ertrugst den nicht, der dich sah, der dich immer und durch sah, du hässlichster Mensch. Du nahmst Rache an diesem Zeugen.« Also sprach Zarathustra und wollte davon. Aber der Unaussprechliche fasste nach einem Zipfel seines Gewandes und begann vom Neuen zu gurgeln und nach Worten zu suchen. »Bleib«, sagte er endlich, »bleib, geh nicht vorüber. Ich erriet, welche Axt dich zu Boden schlug. Heil dir, o Zarathustra, dass du widerstehst. Du errietest, ich weiß es gut, wie dem zumute ist, der ihn tötete, dem Mörder Gottes. Bleib, setz dich her zu mir, es ist nicht umsonst.« Zu wem wollte ich, wenn nicht zu dir? Bleib, setze dich. Blicke mich aber nicht an. Ehre also meine Hässlichkeit. Sie verfolgen mich. Nun bist du meine letzte Zuflucht. Nicht mit ihrem Hasse, nicht mit ihren Häschern. Oh, solcher Verfolgung würde ich spotten und stolz und froh sein. War nicht aller Erfolg bisher bei den Gutverfolgten? Und wer gut verfolgt, lernt leicht folgen. Ist er doch einmal hinterher. Aber ihr Mitleid ist's. Ihr Mitleid ist's, vor dem ich fürchte und dir zuflüchte. O Zarathustra, schütze mich, du meine letzte Zuflucht, du einziger, der mich erriet. Du errietest, wie dem zumute ist, welcher ihn tötete,
bleib. Und willst du gehen, du Ungeduldiger? Geh nicht den Weg, den ich kam. Der Weg ist schlecht. Zürnst du mir, dass ich zu lange schon rede, rade, breche? Dass ich schon dir rate? Aber wisse, ich bin's, der hässlichste Mensch, der auch die größten, schwersten Füße hat. Wo ich ging, ist der Weg schlecht. Ich drehte alle Wege tot und zu Schanden. Dass du aber an mir vorübergingst, schweigend, dass du errötetest, ich sah es wohl. Daran erkannte ich dich als Zarathustra. Jeder andere hätte mir sein Almosen zugeworfen, sein Mitleiden mit Blick und Rede. Aber dazu bin ich nicht Bettler genug. Das errietst du. Dazu bin ich zu reich. Reich an Großem, an Fruchtbarem, am Hässlichsten, am Unaussprechlichsten. Deine Scham, o Zarathustra, ehrte mich. Mit Not kam ich heraus aus dem Gedräng der Mitleidigen, dass ich den einzigen fände, der heute lehrt, Mitleiden ist zudringlich. Dich, o Zarathustra. Sei es eines Gottes, sei es der Menschen Mitleiden. Mitleiden geht gegen die Scham. Und nicht helfen wollen kann vornehmer sein als jene Tugend, die zuspringt. Das aber heißt heute Tugend selber bei allen kleinen Leuten, das Mitleiden. Die haben keine Ehrfurcht vor großem Unglück, vor großer Hässlichkeit, vor großem Missraten. Über diese alle blicke ich hinweg, wie ein Hund über die Rücken wimmelnder Schafherden wegblickt. Es sind kleine, wohlwollige, wohlwillige, graue Leute. Wie ein Reiher verachtend über flache Teiche wegblickt, mit zurückgelegtem Kopfe. So blicke ich über das Gewimmel grauer kleiner Wellen und Willen und Seelen weg. Zu lange hat man ihnen Recht gegeben, diesen Kleinleuten. So gab man ihnen endlich auch die Macht. Nun lehren sie, gut ist nur, was kleine Leute gut heißen. Und Wahrheit heißt heute, was der Prediger sprach, der selber aus ihnen herkam, jener wunderliche Heilige und Fürsprecher der kleinen Leute, welcher von sich zeugte, ich bin die Wahrheit. Dieser Unbescheidene macht nun lange schon den kleinen Leuten den Kamm hochschwellen. Er, der keinen kleinen Irrtum lehrte, als er lehrte, ich bin die Wahrheit. Ward einem Unbescheidenen jemals höflicher geantwortet? Du aber, o Zarathustra, gingst an ihm vorüber und sprachst, nein, nein, dreimal nein. Du warntest vor seinem Irrtum, du warntest als der Erste vor dem Mitleiden. Nicht alle, nicht keinen, sondern dich und deine Art. Du schämst dich an der Scham des großen Leidenden. Und wahrlich, wenn du sprichst, von dem Mitleiden her kommt eine große Wolke, habt Acht ihr Menschen. Wenn du lehrst, alle Schaffenden sind hart, alle große Liebe ist über ihre Mitleiden. O Zarathustra, wie gut dünkst du mich eingelernt auf Wetterzeichen. Du selber aber, warne dich selber auch vor deinem Mitleiden, denn viele sind zu dir unterwegs, viele Leidende, Zweifelnde, Verzweifelnde, Ertrinkende, Frierende. Ich warne dich auch vor mir. Du errietst mein bestes, schlimmstes Rätsel, mich selber und was ich tat. Ich kenne die Axt, die dich fällt. Aber er musste sterben. Er sah mit Augen, welche alles sahen, er sah des Menschen Tiefen und Gründe, alle seine verhehlte Schmach und Hässlichkeit. Sein Mitleiden kannte keine Scham, er kroch in meine schmutzigsten Winkel, dieser neugierigste, überzudringliche, übermitleidige musste sterben. Er sah immer mich, an einem solchen Zeugen wollte ich Rache haben oder selber nicht leben. Der Gott, der alles sah, auch den Menschen, dieser Gott musste sterben. Der Mensch erträgt es nicht, dass solch ein Zeuge lebt. Also sprach der hässlichste Mensch. Zarathustra aber erhob sich und schickte sich an fortzugehen, denn ihn fröstelte bis in seine Eingeweide. Du Unaussprechlicher, sagte er, du warntest mich vor deinem Wege. Zum Danke dafür lobe ich dir den meinen. Siehe, dort hinauf liegt die Höhle Zarathustras. Meine Höhle ist groß und tief und hat viele Winkel. Da findet der Versteckteste sein Versteck. Und dicht bei ihr sind 100 Schlüpfe und Schliche für kriechendes, flatterndes und springendes Getier. Du Ausgestoßener, der du dich selbst ausstießest. Du willst nicht unter Menschen und Menschenmitleid wohnen? Wohlan, so tu es mir gleich. So lernst du auch von mir. Nur der Täter lernt.
und rede zuerst und nächst mit meinen Tieren. Das stolzeste Tier und das klügste Tier, die möchten uns beiden wohl die rechten Ratgeber sein. Also sprach Zarathustra und ging seiner Wege, nachdenklicher und langsamer noch als zuvor, denn er fragte sich vieles und wusste nicht leicht zu antworten. Wie arm ist doch der Mensch, dachte er in seinem Herzen. Wie hässlich, wie röchelnd, wie voll verborgener Scham. Man sagt mir, dass der Mensch sich selber liebe. Ach, wie groß muss diese Selberliebe sein. Wie viel Verachtung hat sie wider sich. Auch dieser da liebte sich, wie er sich verachtete. Ein großer Liebender ist er mir und ein großer Verächter. Keinen fand ich noch, der sich tiefer verachtet hätte. Auch das ist Höhe. Wehe, war der vielleicht der höhere Mensch, dessen Schrei ich hörte? Ich liebe die großen Verachtenden. Der Mensch aber ist etwas, das überwunden werden muss. Der freiwillige Bettler. Als Zarathustra den hässlichsten Mensch verlassen hatte, fror ihn, und er fühlte sich einsam. Es ging ihm nämlich vieles Kalte und Einsame durch die Sinne, also, dass darob auch seine Glieder kälter wurden. Indem er aber weiter und weiter stieg, hinauf, hinab, bald an grünen Weiden vorbei, aber auch über wilde, steinichte Lager, wo ehedem wohl ein ungeduldiger Bach sich zu Bett gelegt hatte, da wurde ihm mit einem Male wieder wärmer und herzlicher zu Sinne. Was geschah mir doch, fragte er sich. Etwas Warmes und Lebendiges erquickt mich. Das muss in meiner Nähe sein. Schon bin ich weniger allein. Unbewusste Gefährten und Brüder schweifen um mich. Ihr warmer Atem rührt an meine Seele. Als er aber um sich spähte und nach den Tröstern seiner Einsamkeit suchte, siehe, da waren es Kühe, welche auf einer Anhöhe beieinander standen. Deren Nähe und Geruch hatten sein Herz erwärmt. Diese Kühe aber schienen mit Eifer einen Redenden zuzuhören und gaben nicht auf den Acht, der herankam. Wie aber Zarathustra ganz in ihrer Nähe war, hörte er deutlich, dass eine Menschenstimme aus der Mitte der Kühe heraus redete. Und ersichtlich hatten sie allesamt ihre Köpfe dem Redenden zugedreht. Da sprang Zarathustra mit Eifer hinauf und drängte die Tiere auseinander, denn er fürchtete, dass hier jemandem ein Leid geschehen sei, welches schwerlich das Mitleid von Kühen abhelfen mochte. Aber darin hatte er sich getäuscht, denn siehe, da saß ein Mensch auf der Erde und schien den Tieren zuzureden, dass sie keine Scheu vor ihm haben sollten. Ein friedfertiger Mensch und Bergprediger, aus dessen Augen die Güte selber predigte. »Was suchst du hier?« rief Zarathustra mit Befremden. »Was ich hier suche?« antwortete er. »Dasselbe, was du suchst, du Störenfried, nämlich das Glück auf Erden. Dazu aber möchte ich von diesen Kühen lernen, denn, weißt du wohl, einen halben Morgen schon rede ich ihnen zu, und eben wollten sie mir Bescheid geben. Warum doch störst du sie? So wir nicht umkehren und werden wie die Kühe, so kommen wir nicht in das Himmelsreich. Wir sollten ihnen nämlich eins ablernen, das Wiederkäuen. Und wahrlich, wenn der Mensch auch die ganze Welt gewönne und lernte das eine nicht, das Wiederkäuen, was hülfe es? Es würde nicht seine Trübsal los, seine große Trübsal. Die aber heißt heute Ekel. Wer hat heute von Ekel nicht Herz, Mund und Augen voll? Auch du, auch du. Aber siehe doch diese Kühe an. Also sprach der Bergprediger und wandte sich dann seinem eigenen Blick Zarathustra zu. Denn bisher hing er mit Liebe an den Kühen. Da aber verwandelte er sich. Wer ist das, mit dem ich rede? Rief er erschreckt und sprang vom Boden empor. Das ist der Mensch ohne Ekel. Dies ist Zarathustra selber, der Überwinder des großen Ekels. Dies ist das Auge, dies ist der Mund, dies ist das Herz Zarathustras selber. Und indem er also so sprach, küsste er dem, zu welchem er redete, die Hände mit überströmenden Augen und gebärdete sich ganz als einer, dem ein kostbares Geschenk und Kleinod unversehens vom Himmel fällt. Die Kühe aber schauten dem allen zu und wunderten sich. »Sprich nicht von mir, du Wunderlicher, Lieblicher«, sagte Zarathustra und wehrte seine Zärtlichkeit. »Sprich mir erst von dir. Bist du nicht der freiwillige Bettler, der einst einen großen Reichtum von sich warf? Der sich seines Reichtums schämte und der Reichen und zu den Ärmsten floh, dass er ihnen seine Fülle und sein Herz schenke? Aber sie nahmen ihn nicht an.
Aber sie nahmen mich nicht an, sagte der freiwillige Bettler. Du weißt es ja. So ging ich endlich zu den Tieren und zu diesen Kühen. Da lerntest du, unterbrach Zarathustra den Redenden, wie es schwerer ist, Recht geben als Recht nehmen. Und dass Gutschenken eine Kunst ist und die letzte, listigste Meisterkunst der Güte. Sonderlich heutzutage, antwortete der freiwillige Bettler. Heute nämlich, wo alles Niedrige aufständisch ward und scheu und auf seine Art hoffärtig, nämlich auf Pöbelart. Denn es kam die Stunde, du weißt es ja, für den großen, schlimmen, langen, langsamen Pöbel- und Sklavenaufstand. Der wächst und wächst. Nun empört die Niedrigen alles Wohltun und Kleine weggeben, und die Überreichen mögen auf der Hut sein. Wer heute gleich bauchichten Flaschen dröpfelt aus allzu schmalen Hälsen, solchen Flaschen bricht man heute gerne den Hals. Lüsterne Gier, gallichter Neid, vergrämte Rachsucht, Pöbelstolz, das sprang mir alles ins Gesicht. Es ist nicht mehr wahr, dass die Armen selig sind. Das Himmelreich aber ist bei den Kühen. Und warum ist es nicht bei den Reichen? Fragte Zarathustra versuchend, während er den Kühen wehrte, die den Friedfertigen zutraulich anschnauften. Was versuchst du mich? Antwortete dieser. Du weißt es selber besser noch als ich. Was trieb mich noch zu den Ärmsten, o Zarathustra? War es nicht der Ekel vor unseren Reichsten? Vor den Sträflingen des Reichtums, welche sich ihren Vorteil aus jedem Kehricht auflesen, mit kalten Augen, geilen Gedanken vor diesem Gesindel, das gen Himmel stinkt? Vor diesem vergüldeten, verfälschten Pöbel, dessen Väter Langfinger und Aasvögel oder Lumpensammler waren, mit Weibern willfährig, lüstern, vergesslich? Sie haben es nämlich alle nicht weit zur Hure. Pöbel oben, Pöbel unten. Was ist heute noch arm und reich? Diesen Unterschied verlernte ich, da floh ich davon, weiter, immer weiter, bis ich zu diesen Kühen kam. Also sprach der Friedfertige und schnaufte selber und schwitzte bei seinen Worten, also dass die Kühe sich von neuem wunderten. Zarathustra aber sah ihm immer mit Lächeln ins Gesicht, als er so hart redete, und schüttelte dazu schweigend den Kopf. Du tust dir Gewalt an, du Bergprediger, wenn du solche harte Worte brauchst. Für solche Härte wuchs dir nicht der Mund, nicht das Auge. Auch, wie mich dünkt, dein Magen selber nicht. Dem widersteht all solches Zürnen und Hassen und Überschäumen. Dein Magen will sanftere Dinge. Du bist kein Fleischer. Vielmehr dünkst du mich ein Pflanzler und Wurzelmann. Vielleicht malmst du Körner. Sicherlich aber bist du fleischlichem Freunden abhold und liebst den Honig. Du errietst mich gut, antwortete der freiwillige Bettler, mit erleichtertem Herzen. Ich liebe den Honig, ich malme auch Körner, denn ich suche, was lieblich mundet und reinen Atem macht. Auch was lange Zeit braucht, ein Tag- und Maulwerk für sanfte Müßiggänger und Tagediebe. Am weitesten freilich brachten es die Kühe. Die erfanden sich das Wiederkäuen und in der Sonne liegen. Auch enthalten sie sich aller schweren Gedanken, welche das Herz blähen. Wohlan, sagte Zarathustra, du solltest auch meine Tiere sehen, meinen Adler und meine Schlange. Ihresgleichen gibt es heute nicht auf Erden. Siehe, dorthin führt der Weg zu meiner Höhle, sei diese Nacht ihr Gast, und rede mit meinen Tieren vom Glück der Tiere, bis ich selber heimkomme. Denn jetzt ruft ein Notschrei mich eilig weg von dir. Auch findest du neuen Honig bei mir, eisfrischen Waben Goldhonig, den ist. Jetzt aber nimm flugs Abschied von deinen Kühen, du Wunderlicher, Lieblicher. Ob es dir schon schwer werden mag, denn es sind deine wärmsten Freunde und Lehrmeister. Einen ausgenommen, den ich noch lieber habe, antwortete der freiwillige Bettler. Du selber bist gut und besser noch als eine Kuh, o Zarathustra. Fort, fort mit dir, du arger Schmeichler, schrie Zarathustra mit Bosheit. Was verdirbst du mich mit solchem Lob und Schmeichelhonig? Fort, fort von mir! Schrie er noch einmal und schwang seinen Stock nach dem zärtlichen Bettler. Der aber lief hurtig davon. Der Schatten. Kaum aber war der freiwillige Bettler davongelaufen und Zarathustra wieder mit sich allein, da hört er hinter sich eine neue Stimme, die rief, »Halt, Zarathustra, so warte doch! Ich bin's ja, o Zarathustra, ich, dein Schatten!«
Aber Zarathustra wartete nicht, denn ein plötzlicher Verdruss überkam ihn, ob des vielen Zudrangs und Gedrängs in seinen Bergen. »Wo ist meine Einsamkeit hin?« sprach er. »Es wird mir wahrlich zu viel. Dies Gebirge wimmelt. Mein Reich ist nicht mehr von dieser Welt. Ich brauche neue Berge. Mein Schatten ruft mich. Was liegt an meinem Schatten? Mag er mir nachlaufen? Ich laufe ihm davon.« Also sprach Zarathustra zu seinem Herzen und lief davon. Aber der, welcher hinter ihm war, folgte ihm nach, so dass alsbald drei Laufende hintereinander her waren, nämlich voran der freiwillige Bettler, dann Zarathustra und zu dritt und hinterst sein Schatten. Nicht lange liefen sie so, da kam Zarathustra zur Besinnung über seine Torheit und schüttelte mit einem Ruck allen Verdruss und Überdruss von sich. »Wie«, sprach er, »geschahen nicht von je die lächerlichsten Dinge bei uns alten Einsiedlern und Heiligen? Wahrlich, meine Torheit wuchs hoch in den Bergen. Nun höre ich 6 alte Narrenbeine hintereinander herklappern. Darf aber Zarathustra sich wohl von einem Schatten fürchten? Auch dünkt mich zu guter Letzt, dass er längere Beine hat als ich.« Also sprach Zarathustra, lachend mit Augen und Eingeweiden, blieb stehen und drehte sich schnell herum. Und siehe, fast warf er dabei seinen Nachfolger und Schatten zu Boden. So dicht schon folgte ihm derselbe auf den Fersen, und so schwach war er auch. Als er ihn nämlich mit Augen prüfte, erschrak er wie vor einem plötzlichen Gespenste. So dünn, schwärzlich, hohl und überlebt sah dieser Nachfolger aus. »Wer bist du?« fragte Zarathustra heftig. »Was treibst du hier? Und weshalb heißt du dich meinen Schatten? Du gefällst mir nicht.« »Vergib mir«, antwortete der Schatten, »dass ich's bin, und wenn ich dir nicht gefalle, wohlan, o Zarathustra, darin lobe ich dich und deinen guten Geschmack. Ein Wanderer bin ich, der viel schon hinter deinen Fersen herging, immer unterwegs, aber ohne Ziel, auch ohne Heim, also dass mir wahrlich wenig zum ewigen Juden fehlt, es sei denn, dass ich nicht ewig und auch nicht Jude bin. Wie? Muss ich immer da unterwegs sein, von jedem Winde gewirbelt, unsät, fortgetrieben? O Erde, du wardst mir zu rund. Auf jeder Oberfläche saß ich schon, gleich müdem Staube schlief ich ein auf Spiegeln und Fensterscheiben. Alles nimmt von mir, nichts gibt, ich werde dünn, fast gleich ich einem Schatten. Dir aber, o Zarathustra, flog und zog ich am längsten nach, und, verbarg ich mich schon vor dir, so war ich doch dein bester Schatten. Wo du nur gesessen hast, saß ich auch. Mit dir bin ich in fernsten, kältesten Welten umgegangen, einem Gespenste gleich, das freiwillig über Winterdächer und Schnee läuft. Mit dir strebte ich in jedes Verbotene, Schlimmste, Fernste. Und wenn irgendetwas an mir Tugend ist, so ist es, dass ich vor keinem Verbote Furcht hatte. Mit dir zerbrach ich, was je mein Herz verehrte, alle Grenzsteine und Bilder warf ich um. Den gefährlichsten Wünschen lief ich nach. Wahrlich, über jedwedes Verbrechen lief ich einmal hinweg. Mit dir verlernte ich den Glauben an Worte und Werte und große Namen. Wenn der Teufel sich häutet, fällt er nicht auch sein Name ab? Der ist nämlich auch Haut. Der Teufel selber ist vielleicht Haut. Nichts ist wahr, alles ist erlaubt. So sprach ich mir zu. In die kältesten Wasser stürzte ich mich, mit Kopf und Herzen. Ach, wie oft stand ich darob nackt als roter Krebs da. Ach, wohin kam mir alles Gute und alle Scham und aller Glaube an die Guten? Ach, wohin ist jede verlogene Unschuld, die ich einst besaß, die Unschuld der Guten und ihrer edlen Lügen? Zu oft, wahrlich, folgte ich der Wahrheit dicht auf dem Fuße. Da trat sie mir vor den Kopf. Manchmal meinte ich zu lügen und siehe, da erst traf ich die Wahrheit. Zu viel klärte sich mir auf, nun geht es mich nichts mehr an. Nichts lebt mehr, das ich liebe. Wie sollte ich noch mich selber lieben? Leben, wie ich Lust habe, oder gar nicht leben. So will ich's, so will's auch der Heiligste. Aber wehe, wie habe ich noch Lust? Habe ich noch ein Ziel? Einen Hafen, nach dem mein Segel läuft? Einen guten Wind? Ach, nur wer weiß, wohin er fährt, weiß auch, welcher Wind gut und sein Fahrtwind ist. Was blieb mir noch zurück?
ein Herz müde und frech, ein unstäter Wille, Flatterflügel, ein zerbrochenes Rückgrat. Die suchen nach meinem Heim, o Zarathustra, weißt du wohl, die suchen war meine Heimsuchung. Es frisst mich auf. Wo ist mein Heim? Danach frage und suche und suchte ich, das fand ich nicht. O ewiges Überall, o ewiges Nirgendwo, o ewiges Umsonst. Also sprach der Schatten, und Zarathustras Gesicht verlängerte sich bei seinen Worten. Du bist mein Schatten, sagte er endlich mit Traurigkeit. Deine Gefahr ist keine kleine, du freier Geist und Wanderer. Du hast einen schlimmen Tag gehabt. Sieh zu, dass dir nicht noch ein schlimmerer Abend kommt. Solchen Unstäten wie du dünkt zuletzt auch ein Gefängnis selig. Sahst du je, wie eingefangene Verbrecher schlafen? Sie schlafen ruhig. Sie genießen ihre neue Sicherheit. Hüte dich, dass dich nicht am Ende noch ein enger Glaube einfängt, ein harter, strenger Wahn. Dich nämlich verführt und versucht nunmehr jegliches, das eng und fest ist. Du hast das Ziel verloren. Wehe, wie wirst du auch diesen Verlust verscherzen und verschmerzen? Damit hast du auch den Weg verloren. Du armer Schweifender, Schwärmender, du müder Schmetterling. Willst du diesen Abend eine Rast- und Heimstätte haben? So geh hinauf zu meiner Höhle. Dorthin führt der Weg zu meiner Höhle. Und jetzt will ich schnell wieder von dir davonlaufen. Schon liegt es wie ein Schatten auf mir. Ich will allein laufen, dass es wieder hell um mich werde. Dazu muss ich noch lange lustig auf den Beinen sein. Des Abends aber wird bei mir getanzt. Also sprach Zarathustra. Mittags. Und Zarathustra lief und lief und fand niemanden mehr und war allein und fand immer wieder sich und genoss und schlürfte seine Einsamkeit und dachte an gute Dinge. Stundenlang. Um die Stunde des Mittags aber, als die Sonne gerade über Zarathustras Haupte stand, kam er an einem alten, krummen und knorrischen Baum vorbei, der von der reichen Liebe eines Weinstocks rings umarmt und von sich selber verborgen war. Von dem hingen gelbe Trauben in Fülle dem Wandernden entgegen. Da gelüstete ihn, einen kleinen Durst zu löschen und sich eine Traube abzubrechen. Als er aber schon den Arm dazu ausstreckte, da gelüstete ihn etwas anderes noch mehr, nämlich sich neben den Baum niederzulegen, um die Stunde des vollkommenen Mittags und zu schlafen. Dies tat Zarathustra, und sobald er auf dem Boden lag, in der Stille und Heimlichkeit des bunten Grases, hatte er auch schon seinen kleinen Durst vergessen und schlief ein. Denn, wie das Sprichwort Zarathustras sagt, eins ist notwendiger als das andere, nur dass seine Augen offen blieben. Sie wurden nämlich nicht satt, den Baum und die Liebe des Weinstocks zu sehen und zu preisen. Im Einschlafen aber sprach Zarathustra also zu seinem Herzen. Still, still! War die Welt nicht eben vollkommen? Was geschieht mir doch? Wie ein zierlicher Wind, ungesehen auf getäfeltem Meere tanzt, leicht, federleicht, so tanzt der Schlaf auf mir. Kein Auge drückt er mir zu, die Seele lässt er mir wach. Leicht ist er, wahrlich, federleicht. Er überredet mich, ich weiß nicht wie. Er betupft mich inwendig mit schmeichelnder Hand, er zwingt mich. Ja, er zwingt mich, dass meine Seele sich ausstreckt. Wie sie mir lang und müde wird, meine wunderliche Seele. Kam ihr eines siebenten Tages Abend gerade am Mittage? Wandelte sie zu lange schon selig zwischen guten und reifen Dingen? Sie streckt sich lang aus, lang, länger. Sie liegt stille, meine wunderliche Seele. Zu viel Gutes hat sie schon geschmeckt, diese goldene Traurigkeit drückt sie. Sie verzieht den Mund. Wie ein Schiff, das in seine stillste Bucht einlief, nun lehnt es sich an die Erde, der langen Reisen müde und der ungewissen Meere. Ist die Erde nicht treuer? Wie solch ein Schiff sich dem Lande anlegt, anschmiegt, da genügt's, dass eine Spinne vom Lande her zu ihm ihren Faden spinnt. Keiner stärkeren Taue bedarf es da. Wie solch ein müdes Schiff in der stillsten Bucht, so ruhe auch ich nun der Erde nahe, treu, zutrauend, wartend, mit den leisesten Fäden ihr angebunden. O Glück, o Glück, willst du wohl singen, o meine Seele? Du liegst im Grase, aber
Das ist die heimliche, feierliche Stunde, wo kein Hirt seine Flöte bläst. Scheue dich, heißer Mittag schläft auf den Fluren. Singe nicht, still, die Welt ist vollkommen. Singe nicht, du Grasgeflügel, o meine Seele. Flüstere nicht einmal. Sieh doch, still. Der alte Mittag schläft, er bewegt den Mund. Trinkt er nicht eben einen Tropfen Glücks? Einen alten braunen Tropfen goldenen Glücks, goldenen Weins? Es huscht über ihn hin, sein Glück lacht. So lacht ein Gott, still. Zum Glück, wie wenig genügt schon zum Glücke. So sprach ich einst und dünkte mich klug. Aber es war eine Lästerung. Das lernte ich nun. Kluge Narren reden besser. Das wenigste gerade, das leiseste, leichteste, einer Eidechse rascheln, ein Hauch, ein Husch, ein Augenblick. Wenig macht die Art des besten Glücks. Still. Was geschah mir? Horch. Flog die Zeit wohl davon? Falle ich nicht? Fiel ich nicht? Horch. In den Brunnen der Ewigkeit? Was geschieht mir? Still. Es sticht mich. Wehe. Ins Herz. Ins Herz. O zerbrich, zerbrich, Herz, nach solchem Glücke, nach solchem Stiche. Wie? War die Welt nicht eben vollkommen? Rund und reif? O, des goldenen runden Reifs? Wohin fliegt er wohl? Laufe ich ihm nach? Husch! Still. Und hier dehnte sich Zarathustra und fühlte, dass er schlafe. Auf, sprach er zu sich selber, du Schläfer, du Mittagsschläfer. Wohlan, wohlauf, ihr alten Beine. Zeit ist's und Überzeit. Manch gut Stück Wegs blieb noch euch zurück. Nun schlieft ihr euch aus, wie lange doch? Eine halbe Ewigkeit. Wohlan, wohlauf nun, mein altes Herz. Wie lange erst darfst du nach solchem Schlaf dich auswachen? Aber da schlief er schon vom Neuen ein, und seine Seele sprach gegen ihn und wehrte sich und legte sich wieder hin. Lass mich doch, still! Ward nicht die Welt eben vollkommen? O des goldenen runden Balls! Steh auf, sprach Zarathustra, du kleine Diebin, du Tagesdiebin, wie? Immer noch sich strecken, gähnen, seufzen, hinunterfallen in tiefe Brunnen? Wer bist du doch, o meine Seele? Und hier erschrak er, denn ein Sonnenstrahl fiel vom Himmel herunter auf sein Gesicht. O Himmel über mir, sprach er seufzend und setzte sich aufrecht. Du schaust mir zu? Du horchst meiner wunderlichen Seele zu? Wann dringst du diesen Tropfen Taus, der auf alle Erdendinge niederfiel? Wann dringst du diese wunderliche Seele? Wann, Brunnen der Ewigkeit? Du heiterer, schauerlicher Mittagsabgrund. Wann dringst du meine Seele in dich zurück? Also sprach Zarathustra und erhob sich von seinem Lager am Baume wie aus einer fremden Trunkenheit. Und siehe, da stand die Sonne immer noch gerade über seinem Haupte. Es möchte aber einer daraus mit Recht abnehmen, dass Zarathustra damals nicht lange geschlafen habe. Die Begrüßung. Am späten Nachmittage war es erst, dass Zarathustra nach langem umsonstigen Suchen und Umherstreifen wieder zu seiner Höhle heimkam. Als er aber derselben gegenüberstand, nicht 20 Schritt mehr von ihr ferne, da geschah das, was er jetzt am wenigsten erwartete. Von Neuem hörte er den großen Notschrei. Und, erstaunlich, diesmal kam derselbige aus seiner eigenen Höhle. Es war aber ein langer, vielfältiger, seltsamer Schrei. Und Zarathustra unterschied deutlich, dass er sich aus vielen Stimmen zusammensetzte. Mochte er schon, aus der Ferne gehört, gleich dem Schrei aus einem einzelnen Munde klingen? Da sprang Zarathustra auf seine Höhle zu, und siehe, welches Schauspiel erwartete ihn erst nach diesem Hörspiele? Denn da saßen sie allesamt beieinander, an denen er des Tags vorübergegangen war. Der König zur Rechten und der König zur Linken, der alte Zauberer, der Papst, der freiwillige Bettler, der Schatten, der Gewissenhafte des Geistes, der traurige Wahrsager und der Esel. Der hässlichste Mensch aber hatte sich eine Krone aufgesetzt und zwei Purpurgürtel umgeschlungen, denn er liebte es, gleich allen Hässlichen sich zu verkleiden und schön zu tun. Inmitten aber dieser betrübten Gesellschaft stand der Adler Zarathustras, gesträubt und unruhig,
denn er sollte auf zu vieles antworten, wofür sein Stolz keine Antwort hatte. Die kluge Schlange aber hing um seinen Hals. Dies alles schaute Zarathustra mit großer Verwunderung. Dann prüfte er jeden einzelnen seiner Gäste mit leutseliger Neugierde, las ihre Seelen ab und wunderte sich von Neuem. Inzwischen hatten sich die Versammelten von ihren Sitzen erhoben und warteten mit Ehrfurcht, dass Zarathustra reden werde. Zarathustra aber sprach also: Ihr Verzweifelnden, ihr Wunderlichen, ich hörte also euren Notschrei. Und nun weiß ich auch, wo der zu suchen ist, den ich umsonst heute suchte, der höhere Mensch. In meiner eigenen Höhle sitzt er, der höhere Mensch. Aber das wundere ich mich. Habe ich ihn nicht selber zu mir gelockt, durch Honigopfer und listige Lockrufe meines Glücks? Doch dünkt mir, ihr taugt euch schlecht zur Gesellschaft, ihr macht einander das Herz unwirsch, ihr Notschreienden, wenn ihr hier beisammen sitzt. Es muss erst einer kommen, einer, der euch wieder lachen macht, ein guter, fröhlicher Hanswurst, ein Tänzer und Wind und Wildfang. Irgendein alter Narr, was dünket euch? Vergebt mir doch, ihr Verzweifelnden, dass ich von euch mit solch kleinen Worten rede, unwürdig wahrlich, solcher Gäste. Aber ihr erratet nicht, was mein Herz mutwillig macht. Ihr selber tut es und euer Anblick, vergebt es mir. Jeder nämlich wird mutig, der einem Verzweifelnden zuschaut. Einem Verzweifelnden zuzusprechen, dazu dünkt sich jeder stark genug. Mir selber gabt ihr diese Kraft. Eine gute Gabe, meine hohen Gäste, ein rechtschaffenes Gastgeschenk. Wohlan, so zürnt nun nicht, dass ich euch auch von meinigem anbiete. Dies hier ist mein Reich und meine Herrschaft. Was aber mein ist, für diesen Abend und diese Nacht soll es euer sein. Meine Tiere sollen euch dienen, meine Höhle sei eure Ruhestatt. Bei mir zu Heim und Hause soll keiner verzweifeln. In meinem Reviere schütze ich jeden vor seinen wilden Tieren. Und das ist das Erste, was ich euch anbiete, Sicherheit. Das Zweite aber ist mein kleiner Finger. Und habt ihr den erst, so nehmt nur noch die ganze Hand, wohlan, und das Herz dazu. Willkommen hier, willkommen, meine Gastfreunde. Also sprach Zarathustra und lachte vor Liebe und Bosheit. Nach dieser Begrüßung verneigten sich seine Gäste abermals und schwiegen ehrfürchtig. Der König zur Rechten aber antwortete ihm in ihrem Namen: Daran, o Zarathustra, wie du uns Hand und Gruß botest, erkennen wir dich als Zarathustra. Du erniedrigtest dich vor uns, fast tatest du unserer Ehrfurcht wehe. Wer aber vermöchte gleich dir, sich mit solchem Stolze zu erniedrigen? Das richtet uns selber auf. Ein Labsal ist es unseren Augen und Herzen. Dies allein nur zu schauen, stiegen wir gern auf höhere Berge, als dieser Berg ist. Als Schaulistige nämlich kamen wir. Wir wollten sehen, was trübe Augen hell macht. Und siehe, schon ist es vorbei mit allem unserem Notschreien. Schon steht Sinn und Herz uns offen und ist entzückt. Wenig fehlt, und unser Mut wird mutwillig. Nichts, o Zarathustra, wächst Erfreulicheres auf Erden als ein hoher, starker Wille. Der ist ihr schönstes Gewächs. Eine ganze Landschaft erquickt sich an einem solchen Baume. Der Pinie vergleiche ich, wer gleich dir, o Zarathustra, aufwächst. Lang, schweigend, hart, allein. Besten, biegsamsten Holzes. Herrlich. Zuletzt aber hinausgreifend mit starken grünen Ästen nach seiner Herrschaft. Starke Fragen fragend, vor Winden und Wettern und was immer auf Höhen heimisch ist. Stärker antwortend, ein Befehlender, ein Siegreicher. Oh, wer sollte nicht solche Gewächse zuschauen, auf hohe Berge steigen? Deines Baumes hier, o Zarathustra, erlabt sich auch der Düstere, der Missratene. An deinem Anblicke wird auch der Unstäte sicher und heilt sein Herz. Und wahrlich, zu deinem Berge und Baume richten sich heute viele Augen. Eine große Sehnsucht hat sich aufgemacht. Und manche lernten fragen, wer ist Zarathustra? Und wem du jemals dein Lied und deinen Honig ins Ohr geträufelt? Alle die Versteckten, die Einsiedler, die Zweisiedler sprachen mit einem Male zu ihrem Herzen. Lebt Zarathustra noch?
Es lohnt sich nicht mehr zu leben. Alles ist gleich, alles ist umsonst. Oder wir müssen mit Zarathustra leben. Warum kommt er nicht, der sich so lange ankündigte? Also fragten viele. Verschlang ihn die Einsamkeit? Oder sollen wir wohl zu ihm kommen? Nun geschieht's, dass die Einsamkeit selber mürbe wird und zerbricht, einem Grabe gleich, das zerbricht und seine Toten nicht mehr halten kann. Überall sieht man Auferstandene. Nun steigen und steigen die Wellen um deinen Berg, o Zarathustra. Und wie hoch auch deine Höhe ist, viele müssen zu dir hinauf. Dein Nachen soll nicht mehr lang im Trocknen sitzen. Und dass wir Verzweifelnde jetzt in deine Höhle kamen und schon nicht mehr verzweifeln, ein Wahr- und Vorzeichen ist es nur davon, dass Bessere zu dir unterwegs sind. Denn er selber ist zu dir unterwegs, der letzte Rest Gottes unter Menschen. Das ist alle die Menschen der großen Sehnsucht, des großen Ekels, des großen Überdrusses. Alle, die nicht leben wollen, oder sie lernen wieder hoffen, oder sie lernen von dir, o Zarathustra, die große Hoffnung. Also sprach der König zur Rechten und ergriff die Hand Zarathustras, um sie zu küssen. Aber Zarathustra wehrte seiner Verehrung und trat erschreckt zurück, schweigend und plötzlich wie in weite Fernen entfliehend. Nach einer kleinen Weile aber war er schon wieder bei seinen Gästen, blickte sie mit hellen, prüfenden Augen an und sprach: Meine Gäste, ihr höheren Menschen, ich will deutsch und deutlich mit euch reden. Nicht auf euch wartete ich hier in diesen Bergen. Deutsch und deutlich, dass Gott erbarm, sagte hier der König zur Linken beiseite. Man merkt, er kennt die lieben Deutschen nicht, dieser Weise aus dem Morgenlande. Aber er meint deutsch und derb, wohlan. Das ist heutzutage noch nicht der schlimmste Geschmack. Ihr mögt wahrlich insgesamt höhere Menschen sein, fuhr Zarathustra fort. Aber für mich seid ihr nicht hoch und stark genug. Für mich, das heißt, für das Unerbittliche, das in mir schweigt, aber nicht immer schweigen wird. Und gehört ihr zu mir, so doch nicht als mein rechter Arm. Wer nämlich selber auf kranken und zarten Beinen steht, gleich euch, der will vor allem, ob er es weiß oder sich verbirgt, dass er geschont werde. Meine Arme und Beine aber schone ich nicht. Ich schone meine Krieger nicht. Wieso könntet ihr zu meinem Kriege taugen? Mit euch verdirbe ich mir jeden Sieg noch. Und mancher von euch fiele schon um, wenn er nur den lauten Schall meiner Trommeln hörte. Auch seid ihr mir nicht schön genug und wohlgeboren. Ich brauche reine, glatte Spiegel für meine Lehren. Auf eurer Oberfläche verzerrt sich noch mein eigenes Bildnis. Eure Schultern drückt manche Last, manche Erinnerung. Manch schlimmer Zwerg hockt in euren Winkeln. Es gibt verborgenen Pöbel auch in euch. Und seid ihr auch hoch und höherer Art. Vieles an euch ist krumm und Missgestalt. Da ist kein Schmied in der Welt, der euch mir zurecht und gerade schlüge. Ihr seid nur Brücken, mögen Höhere auf euch hinüberschreiten. Ihr bedeutet Stufen, so zürnt dem nicht, der über euch hinweg in seine Höhe steigt. Aus eurem Samen mag auch mir einst ein echter Sohn und vollkommener Erbe wachsen. Aber das ist ferne. Ihr selber seid die nicht, welchen mein Erbgut und Name zugehört. Nicht auf euch warte ich hier in diesen Bergen. Nicht mit euch darf ich zum letzten Male niedersteigen. Als Vorzeichen kamt ihr mir nur, dass schon Höhere zu mir unterwegs sind. Nicht die Menschen der großen Sehnsucht, des großen Ekels, des großen Überdrusses und das, was ihr den Überrest Gottes nanntet. Nein, nein, dreimal nein. Auf andere warte ich hier in diesen Bergen und will meinen Fuß nicht ohne sie von dannen heben. Auf höhere, stärkere, sieghaftere, wohlgemutere. Solche, die rechtwinklig gebaut sind an Leib und Seele. Lachende Löwen müssen kommen. O meine Gastfreunde, ihr Wunderlichen, hörtet ihr noch nichts von meinen Kindern und dass sie zu mir unterwegs sind? Sprecht mir doch von meinen Gärten, von meinen glückseligen Inseln, von meiner neuen schönen Art. Warum sprecht ihr mir nicht davon? Dies Gastgeschenk erbitte ich mir von eurer Liebe, dass ihr mir von meinen Kindern sprecht. Hierzu bin ich reich, hierzu ward ich arm.
Was gab ich nicht hin? Was gäbe ich nicht hin, dass ich eins hätte? Diese Kinder, diese lebendige Pflanzung, diese Lebensbäume meines Willens und meiner höchsten Hoffnung. Also sprach Zarathustra und hielt plötzlich inne in seiner Rede. Denn ihn überfiel seine Sehnsucht und er schloss Augen und Mund vor der Bewegung seines Herzens. Und auch alle seine Gäste schwiegen und standen still und bestürzt. Nur, dass der alte Wahrsager mit Händen und Gebärden Zeichen gab. Das Abendmahl. An dieser Stelle nämlich unterbrach der Wahrsager die Begrüßung Zarathustras und seiner Gäste. Er drängte sich vor wie einer, der keine Zeit zu verlieren hat, fasste die Hand Zarathustras und rief: Aber Zarathustra, eins ist notwendiger als das andere. So redest du selber. Wohlan. Eins ist mir jetzt notwendiger als alles andere. Ein Wort zur rechten Zeit. Hast du mich nicht zum Mahle eingeladen? Und hier sind viele, die lange Wege machten. Du willst uns doch nicht mit Reden abspeisen. Auch gedachtet ihr alle mir schon zu viel des Erfrierens, Ertrinkens, Erstickens und anderer Leibesnotstände. Keiner aber gedachte meines Notstandes, nämlich des Verhungerns. Also sprach der Wahrsager. Wie die Tiere Zarathustras aber diese Worte hörten, liefen sie vor Schrecken davon. Denn sie sahen, dass, was sie auch am Tage heimgebracht hatten, nicht genug sein werde, den einen Wahrsager zu stopfen. Eingerechnet das Verdursten, fuhr der Wahrsager fort. Und ob ich schon Wasser hier plätschern höre, gleich Reden der Weisheit, nämlich reichlich und unermüdlich, ich will Wein. Nicht jeder ist gleich Zarathustra ein geborener Wassertrinker. Wasser taugt auch nicht für Müde und Verwelkte. Uns gebührt Wein. Der erst gibt plötzliches Genesen und stegreife Gesundheit. Bei dieser Gelegenheit, da der Wahrsager nach Wein begehrte, geschah es, dass auch der König zur Linken, der Schweigsame, einmal zu Worte kam. Für Wein, sprach er, trugen wir Sorge, ich samt meinem Bruder, dem Könige zur Rechten. Wir haben Weins genug, einen ganzen Esel voll. So fehlt nichts als Brot. Brot, entgegnete Zarathustra und lachte dazu. Nur gerade Brot haben Einsiedler nicht. Aber der Mensch lebt nicht vom Brot allein, sondern auch vom Fleische guter Lämmer, deren ich zwei habe. Die soll man geschwinde schlachten und würzig mit Salbei zubereiten. So liebe ich's. Und auch an Wurzeln und Früchten fehlt es nicht. Gut genug selbst für Lecker und Schmeckerlinge. Noch an Nüssen und anderen Rätseln zum Knacken. Also wollen wir in Kürze eine gute Mahlzeit machen. Wer aber mitessen will, muss auch mit Hand anlegen, auch die Könige. Bei Zarathustra nämlich darf auch ein König Koch sein. Mit diesem Vorschlage war allen nach dem Herzen geredet. Nur, dass der freiwillige Bettler sich gegen Fleisch und Wein und Würzen sträubte. Nun hört mir doch diesen Schlemmer Zarathustra, sagte er schmerzhaft. Geht man dazu in Höhlen und Hochgebirge, dass man solche Mahlzeiten macht? Nun, freilich verstehe ich, was er einst uns lehrte. Gelobt sei die kleine Armut. Und warum er die Bettler abschaffen will? Sei guter Dinge, antwortete ihm Zarathustra, wie ich es bin. Bleibe bei deiner Sitte, du Trefflicher. Malme deine Körner, trink dein Wasser, lobe deine Küche. Wenn sie dich nur fröhlich macht. Ich bin ein Gesetz nur für die meinen. Ich bin kein Gesetz für alle. Wer aber zu mir gehört, der muss von starken Knochen sein, auch von leichten Füßen. Lustig zu kriegen und festen. Kein Düsterling, kein Traumhans. Bereit zum Schwersten wie zu seinem Feste, gesund und heil. Das Beste gehört den meinen und mir. Und gibt man's uns nicht, so nehmen wir's. Die beste Nahrung, den reinsten Himmel, die stärksten Gedanken, die schönsten Frauen. Also sprach Zarathustra. Der König zur Rechten aber entgegnete: Seltsam, vernahm man je solche klugen Dinge aus dem Munde eines Weisen? Und wahrlich, das ist das Seltsamste an einem Weisen, wenn er zu alledem auch noch klug und kein Esel ist. Also sprach der König zur Rechten und wunderte sich. Der Esel aber sagte zu seiner Rede mit bösem Willen: Ia.
Dies aber war der Anfang von jener langen Mahlzeit, welche das Abendmahl in den Historienbüchern genannt wird. Bei derselben aber wurde von nichts anderem geredet als vom höheren Menschen. Vom höheren Menschen. Erstens. Als ich zum ersten Male zu den Menschen kam, da tat ich die Einsiedlertorheit, die große Torheit. Ich stellte mich auf den Markt. Und als ich zu allen redete, redete ich zu keinem. Des Abends aber waren Seiltänzer meine Genossen und Leichname, und ich selber fast ein Leichnam. Mit dem neuen Morgen aber kam mir eine neue Wahrheit. Da lernte ich sprechen, was geht mich Markt und Pöbellärm und lange Pöbelohren an. Ihr höheren Menschen, dies lernt von mir. Auf dem Markt glaubt niemand an höhere Menschen. Und wollt ihr dort reden, wohlan. Der Pöbel aber blinzelt, wir sind alle gleich. Ihr höheren Menschen, so blinzelt der Pöbel. Es gibt keine höheren Menschen. Wir sind alle gleich. Mensch ist Mensch. Vor Gott sind wir alle gleich. Vor Gott. Nun aber starb dieser Gott. Vor dem Pöbel aber wollen wir nicht gleich sein. Ihr höheren Menschen, geht weg vom Markt. Zweitens. Vor Gott. Nun aber starb dieser Gott. Ihr höheren Menschen, dieser Gott war eure größte Gefahr. Seit er im Grabe liegt, seid ihr erst wieder auferstanden. Nun erst kommt der große Mittag. Nun erst wird der höhere Mensch Herr. Verstandet ihr dies Wort, o meine Brüder? Ihr seid erschreckt. Wird euren Herzen schwindlig? Klafft euch hier der Abgrund? Kläfft euch hier der Höllenhund? Wohlan, wohlauf, ihr höheren Menschen. Nun erst kreist der Berg der Menschenzukunft. Gott starb. Nun wollen wir, dass der Übermensch lebe. Drittens. Die Sorglichsten fragen heute, wie bleibt der Mensch erhalten? Zarathustra aber fragt als der Einzige und Erste, wie wird der Mensch überwunden? Der Übermensch liegt mir am Herzen. Der ist mein Erstes und Einziges und nicht der Mensch. Nicht der Nächste, nicht der Ärmste, nicht der Leidendste, nicht der Beste. O meine Brüder, was ich lieben kann am Menschen, das ist, dass er ein Übergang ist und ein Untergang. Und auch an euch ist vieles, das mich lieben und hoffen macht. Dass ihr verachtet, ihr höheren Menschen, das macht mich hoffen. Die großen Verachtenden nämlich sind die großen Verehrenden. Dass ihr verzweifeltet, daran ist viel zu ehren, denn ihr lerntet nicht, wie ihr euch ergäbet. Ihr lerntet die kleinen Klugheiten nicht. Heute nämlich wurden die kleinen Leute Herr. Die predigen alle Ergebung und Bescheidung und Klugheit und Fleiß und Rücksicht und das lange und so weiter der kleinen Tugenden. Was von Weibsart ist, was von Knechtsart stammt und sonderlich der Pöbelmischmasch, das will nun Herr werden alles Menschen Schicksals. O Ekel, Ekel, Ekel! Das frägt und frägt und wird nicht müde. Wie erhält sich der Mensch am besten, am längsten, am angenehmsten? Damit sind sie die Herren von heute. Diese Herren von heute überwindet mir, o meine Brüder. Diese kleinen Leute, die sind des Übermenschen größte Gefahr. Überwindet mir, ihr höheren Menschen, die kleinen Tugenden, die kleinen Klugheiten, die Sandkornrücksichten, den Ameisenkribbelkram, das erbärmliche Behagen, das Glück der meisten. Und lieber verzweifelt, als dass ihr euch ergebt. Und wahrlich, ich liebe euch dafür, dass ihr heute nicht zu leben wisst, ihr höheren Menschen. So nämlich lebt ihr am besten. Viertens. Habt ihr Mut, o meine Brüder? Seid ihr herzhaft? Nicht Mut vor Zeugen, sondern Einsiedler- und Adlermut, dem auch kein Gott mehr zusieht? Kalte Seelen, Maultiere, Blinde, Trunkene heißen mir nicht herzhaft. Herz hat, wer Furcht kennt, aber Furcht zwingt. Wer den Abgrund sieht, aber mit Stolz. Wer den Abgrund sieht, aber mit Adlersaugen, wer mit Adlerskrallen den Abgrund fasst, der hat Mut. Fünftens.
der Mensch ist böse. So sprachen mir zum Troste alle Weisesten. Ach, wenn es heute nur noch wahr ist, denn das Böse ist des Menschen beste Kraft. Der Mensch muss besser und böser werden, so lehre ich. Das Böseste ist nötig zu des Übermenschen Bestem. Das mochte gut sein für jenen Prediger der kleinen Leute, dass er litt und trug an des Menschen Sünde. Ich aber erfreue mich der großen Sünde als meines großen Trostes. Solches ist aber nicht für lange Ohren gesagt. Jedwedes Wort gehört auch nicht in jedes Maul. Das sind feine, ferne Dinge, nach denen sollen nicht Schafsklauen greifen. Sechstens. Ihr höheren Menschen, meint ihr, ich sei da, gut zu machen, was ihr schlecht machtet? Oder ich wollte fürderhin euch Leidende bequemer betten? Oder euch unstäten, verirrten, verkletterten neue leichtere Fußsteige zeigen? Nein, nein, dreimal nein. Immer mehr, immer bessere eurer Art sollen zugrunde gehen. Denn ihr sollt es immer schlimmer und härter haben. So allein wächst der Mensch in die Höhe, wo der Blitz ihn trifft und zerbricht. Hoch genug für den Blitz. Auf Weniges, auf Langes, auf Fernes geht mein Sinn und meine Sehnsucht. Was ginge mich, euer kleines, vieles, kurzes Elend an? Ihr leidet mir noch nicht genug, denn ihr leidet an euch. Ihr littet noch nicht am Menschen. Ihr würdet lügen, wenn ihr es anders sagtet. Ihr leidet alle nicht, woran ich litt. Siebtens. Es ist mir nicht genug, dass der Blitz nicht mehr schadet. Nicht ableiten will ich ihn. Er soll lernen für mich arbeiten. Meine Weisheit sammelt sich schon lange gleich einer Wolke. Sie wird stiller und dunkler. So tut jede Weisheit, welche einst Blitze gebären soll. Diesen Menschen von heute will ich nicht Licht sein, nicht Licht heißen. Die will ich blenden. Blitz meiner Weisheit. Stich ihnen die Augen aus. Achtens. Wollt nichts über euer Vermögen. Es gibt eine schlimme Falschheit bei solchen, die über ihr Vermögen wollen. Sonderlich, wenn sie große Dinge wollen. Denn sie wecken Misstrauen gegen große Dinge, diese feinen Falschmünzler und Schauspieler. Bis sie endlich falsch vor sich selber sind, schieläugig, übertünchter Wurmfraß, bemäntelt durch starke Worte, durch Aushängetugenden, durch glänzende falsche Werke. Habt da eine gute Vorsicht, ihr höheren Menschen. Nichts nämlich gilt mir heute kostbarer und seltener als Redlichkeit. Ist dies heute nicht des Pöbels? Pöbel aber weiß nicht, was groß, was klein, was gerade und redlich ist. Der ist unschuldig, krumm, der lügt immer. Neuntens. Habt heute ein gutes Misstrauen, ihr höheren Menschen, ihr Beherzten, ihr Offenherzigen, und haltet eure Gründe geheim. Dies heute nämlich ist des Pöbels. Was der Pöbel ohne Gründe einst glauben lernte, wer könnte ihn durch Gründe das umwerfen? Und auf dem Markte überzeugt man mit Gebärden, aber Gründe machen den Pöbel misstrauisch. Und wenn da einmal Wahrheit zum Siege kam, so fragt euch mit gutem Misstrauen, welch starker Irrtum hat für sie gekämpft? Hütet euch auch vor den Gelehrten, die hassen euch, denn sie sind unfruchtbar. Sie haben kalte, vertrocknete Augen, vor ihnen liegt jeder Vogel entfedert. Solche brüsten sich damit, dass sie nicht lügen. Aber Ohnmacht zur Lüge ist lange noch nicht Liebe zur Wahrheit. Hütet euch. Freiheit von Fieber ist lange noch nicht Erkenntnis. Aus gekälteten Geistern glaube ich nicht. Wer nicht lügen kann, weiß nicht, was Wahrheit ist. Zehntens. Wollt ihr hoch hinaus, so braucht ihr eigenen Beine. Lasst euch nicht empor tragen, setzt euch nicht auf fremde Rücken und Köpfe. Du aber stiegst zu Pferde? Du reitest nun hurtig hinauf zu deinem Ziele? Wohlan, mein Freund, aber dein lahmer Fuß sitzt auch mit zu Pferde. Wenn du an deinem Ziele bist, wenn du von deinem Pferde springst, auf deiner Höhe gerade, du höherer Mensch, wirst du stolpern. Elftens. Ihr Schaffenden, ihr höheren Menschen, man ist nur für das eigene Kind schwanger. Lasst euch nichts vorreden, einreden.
Wer ist denn euer Nächster? Und handelt ihr auch für den Nächsten? Ihr schafft doch nicht für ihn. Verlernt mir doch dies für, ihr Schaffenden. Eure Tugend gerade will es, dass ihr kein Ding mit für und um und weil tut. Gegen diese falschen kleinen Worte sollt ihr euer Ohr zukleben. Das für den Nächsten ist die Tugend nur der kleinen Leute. Da heißt es gleich und gleich und Hand wischt Hand. Sie haben nicht Recht noch Kraft zu eurem Eigennutz. In eurem Eigennutz, ihr Schaffenden, ist der Schwangeren Vorsicht und Vorsehung. Was niemand noch mit Augen sah, die Frucht, die schirmt und schont und nährt eure ganze Liebe. Wo eure ganze Liebe ist, bei eurem Kinde, da ist auch eure ganze Tugend. Euer Werk, euer Wille ist euer Nächster. Lasst euch keine falschen Werte einreden. 12. Ihr Schaffenden, ihr höheren Menschen, wer gebären muss, der ist krank. Wer aber geboren hat, ist unrein. Fragt die Weiber. Man gebiert nicht, weil es Vergnügen macht. Der Schmerz macht Hühner und Dichter gackern. Ihr Schaffenden, an euch ist viel Unreines. Das macht, ihr musstet Mütter sein. Ein neues Kind. Oh, wie viel neuer Schmutz kam auch zur Welt. Geht beiseite. Und wer geboren hat, soll seine Seele reinwaschen. 13. Seid nicht tugendhaft über eure Kräfte und wollt nichts von euch wider die Wahrscheinlichkeit. Geht in den Fußstapfen, wo schon euer Väter Tugend ging. Wie wolltet ihr hochsteigen, wenn nicht euer Väterwille mit euch steigt? Wer aber Erstling sein will, sehe zu, dass er nicht auch Letztling werde. Und wo die Laster eurer Väter sind, daran sollt ihr nicht Heilige bedeuten wollen. Wessen Väter es mit Weibern hielten und mit starken Weinen und Wildschweinen, was wäre es, wenn der von sich Keuschheit wollte? Eine Narrheit wäre es. Viel wahrlich dünkt es mich für einen solchen, wenn er eines oder zweier oder dreier Weiber Mann ist. Und stiftete er Klöster und schriebe über die Tür der Weg zum Heiligen. Ich spräche doch, wozu? Es ist eine neue Narrheit. Er stiftete sich selber ein Zucht- und Fluchthaus. Wohl bekomm's, aber ich glaube nicht daran. In der Einsamkeit wächst, was einer in sie bringt, auch das innere Vieh. Solcher Gestalt widerrät sich vielen die Einsamkeit. Gab es Schmutzigeres bisher auf Erden als Wüstenheilige? Um die herum war nicht nur der Teufel los, sondern auch das Schwein. 14. Scheu, beschämt, ungeschickt, einem Tiger gleich, dem der Sprung missriet. Also, ihr höheren Menschen, sah ich oft euch beiseite schleichen. Ein Wurf missriet euch. Aber, ihr Würfelspieler, was liegt daran? Ihr lerntet nicht spielen und spotten, wie man spielen und spotten muss. Sitzen Sie mir nicht immer an einem großen Spott- und Spieltische? Und wenn euch Großes missriet, seid ihr selber darum missraten? Und missrietet ihr selber? Missriet darum der Mensch? Missriet aber der Mensch? Wohlan, wohlauf. 15. Je höher von Art, je seltener gerät ein Ding. Ihr höheren Menschen hier, seid ihr nicht alle missgeraten? Seid guten Muts, was liegt daran? Wie vieles ist noch möglich? Lernt über euch selber lachen, wie man lachen muss. Was wunders auch, dass ihr missrietet und halb gerietet, ihr halb Zerbrochenen. Drängt und stößt sich nicht in euch des Menschen Zukunft? Des Menschen fernstes, tiefstes, sternenhöchstes, seine ungeheure Kraft? Schäumt das nicht alles gegeneinander in eurem Topfe? Was wunders, dass mancher Topf zerbricht? Lernt über euch lachen, wie man lachen muss, ihr höheren Menschen. Oh, wie viel ist es noch möglich? Und wahrlich, wie viel geriet schon? Wie reich ist diese Erde an kleinen, guten, vollkommenen Dingen, an Wohlgeratenem? Stellt kleine, gute, vollkommene Dinge um euch, ihr höheren Menschen. Deren goldene Reife heilt das Herz. Vollkommenes lehrt hoffen. 16. Welches war hier auf Erden bisher die größte Sünde? War es nicht das Wort dessen, der sprach,
Wehe denen, die hier lachen. Fand er zum Lachen auf der Erde selber keine Gründe? So suchte er nur schlicht. Ein Kind findet hier noch Gründe. Der liebte nicht genug. Sonst hätte er auch uns geliebt, die Lachenden. Aber er hasste und höhnte uns. Heulen und Zähneklappern verhieß er uns. Muss man denn gleich fluchen, wo man nicht liebt? Das dünkt mich ein schlechter Geschmack. Aber so tat er, dieser Unbedingte. Er kam vom Pöbel. Und er selber liebte nur nicht genug. Sonst hätte er weniger gezürnt, dass man ihn nicht liebe. Alle Große will nicht Liebe. Die will mehr. Geht aus dem Wege allen solchen Unbedingten. Das ist eine arme, kranke Art, eine Pöbelart. Sie sehen schlimm diesem Leben zu. Sie haben den bösen Blick für diese Erde. Geht aus dem Wege allen solchen Unbedingten. Sie haben schwere Füße und schwüle Herzen. Sie wissen nicht zu tanzen. Wie möchte solchen wohl die Erde leicht sein? 17. Grumm kommen alle guten Dinge ihrem Ziele nahe. Gleich Katzen machen sie Buckel. Sie schnurren innewendig vor ihrem nahen Glücke. Alle guten Dinge lachen. Der Schritt verrät, ob einer schon auf seiner Bahn schreitet. So seht mich gehen. Wer aber seinem Ziel nahe kommt, der tanzt. Und wahrlich, zum Standbild ward ich nicht. Noch stehe ich nicht da, starr, stumpf, steinern, eine Säule. Ich liebe geschwindes Laufen. Und wenn es auf Erden auch Moor und dicke Trübsal gibt, wer leichte Füße hat, läuft über Schlamm noch hinweg und tanzt wie auf gefegtem Eise. Erhebt eure Herzen, meine Brüder, hoch, höher, und vergesst mir auch die Beine nicht. Erhebt auch eure Beine, ihr guten Tänzer, und besser noch, ihr steht auch auf dem Kopf. 18. Diese Krone des Lachenden, diese Rosenkranzkrone. Ich selber setzte mir diese Krone auf. Ich selber sprach heilig mein Gelächter. Keinen anderen fand ich heute stark genug dazu. Zarathustra der Tänzer, Zarathustra der Leichte, der mit den Flügeln winkt, ein Flugbereiter, allen Vögeln zuwinkend, bereit und fertig, ein selig Leichtfertiger. Zarathustra der Wahrsager, Zarathustra der Wahrlacher, kein Ungeduldiger, kein Unbedingter, einer, der Sprünge und Seitensprünge liebt. Ich selber setzte mir diese Krone auf. 19. Erhebt eure Herzen, meine Brüder, hoch, höher, und vergesst mir auch die Beine nicht. Erhebt auch eure Beine, ihr guten Tänzer, und besser noch, ihr steht auch auf dem Kopf. Es gibt noch im Glück schweres Getier. Es gibt Plumpfüßler von Anbeginn. Wunderlich mühen sie sich ab, einem Elefanten gleich, der sich müht, auf dem Kopf zu stehen. Besser aber noch närrisch sein vor Glücke, als närrisch vor Unglücke. Besser plump tanzen, als lahm gehen. So lernt mir doch meine Weisheit ab. Auch das schlimmste Ding hat zwei gute Kehrseiten. Auch das schlimmste Ding hat gute Tanzbeine. So lernt mir doch euch selbst, ihr höheren Menschen, auf eure rechten Beine stellen. So verlernt mir doch Trübsalblasen und alle Pöbeltraurigkeit. Oh, wie traurig dünken mich heute des Pöbels Hans Würste noch. Dies heute aber ist des Pöbels. 20. Dem Winde tut mir gleich, wenn er aus seinen Berghöhlen stürzt. Nach seiner eigenen Pfeife will er tanzen. Die Meere zittern und hüpfen unter seinen Fußstapfen. Der den Eseln Flügeln gibt, der Löwenen melkt, gelobt sei dieser gute, unbändige Geist, der allem heute und allem Pöbel wie ein Sturmwind kommt. Der Distel- und Tiftelköpfe Feind ist und allen welken Blättern und Unkräutern. Gelobt sei dieser wilde, gute, freie Sturmgeist, welcher auf Mooren und Trübsalen wie auf Wiesen tanzt. Der die Pöbel-Schwindhunde hasst und alles missratene düstere Gezücht. Gelobt sei dieser Geist aller freien Geister, der lachende Sturm, welcher allen schwarzsichtigen, schwertsüchtigen Staub in die Augen bläst. Ihr höheren Menschen, euer Schlimmstes ist, ihr lerntet alle nicht tanzen, wie man tanzen muss, über euch hinweg tanzen. Was liegt daran, dass ihr missrietet? Wie vieles ist noch möglich? So lernt doch über euch hinweg lachen.
Erhebt eure Herzen, ihr guten Tänzer, hoch, höher, und vergesst mir auch das gute Lachen nicht. Diese Krone des Lachenden, diese Rosenkranzkrone, euch, meinen Brüdern, werfe ich diese Krone zu. Das Lachen sprach ich heilig, ihr höheren Menschen. Lernt mir lachen. Das Lied der Schwermut. Erstens. Als Zarathustra diese Reden sprach, stand er nahe dem Eingange seiner Höhle. Mit den letzten Worten aber entschlüpfte er seinen Gästen und floh für eine kurze Weile ins Freie. O reine Gerüche um mich, rief er aus, o selige Stille um mich. Aber wo sind meine Tiere? Heran, heran, mein Adler und meine Schlange. Sagt mir doch, meine Tiere, diese höheren Menschen insgesamt, riechen sie vielleicht nicht gut? O reine Gerüche um mich. Jetzt weiß und fühle ich erst, wie ich euch, meine Tiere, liebe. Und Zarathustra sprach nochmals. Ich liebe euch, meine Tiere. Der Adler aber und die Schlange drängten sich an ihn, als er diese Worte sprach, und sahen zu ihm hinauf. Solcher Gestalt waren sie zu drei still beisammen und schnüffelten und schlürften miteinander die gute Luft. Denn die Luft war hier draußen besser als bei den höheren Menschen. Zweitens. Kaum aber hatte Zarathustra seine Höhle verlassen, da erhob sich der alte Zauberer, sah listig umher und sprach, er ist hinaus. Und schon, ihr höheren Menschen, dass ich euch mit diesem Lob und Schmeichelnamen kitzle, gleich ihm selber, schon fällt mich mein schlimmer Trug und Zaubergeist an, mein schwermütiger Teufel. Welcher diesem Zarathustra ein Widersacher ist, aus dem Grunde, vergebt es ihm. Nun will er von euch zaubern, er hat gerade seine Stunde. Umsonst ringe ich mit diesem bösen Geiste. Euch allen, welche Ehren ihr euch mit Worten geben mögt, ob ihr euch die freien Geister nennt oder die Wahrhaftigen, oder die Büßer des Geistes, oder die Entfesselten, oder die großen Sehnsüchtigen. Euch allen, die ihr am großen Ekel leidet, gleich mir, denen der alte Gott starb und noch kein neuer Gott in Wiegen und Windeln liegt, euch allen ist mein böser Geist und Zauberteufel hold. Ich kenne euch, ihr höheren Menschen, ich kenne ihn. Ich kenne auch diesen Unhold, den ich wider Willen liebe, diesen Zarathustra. Er selber dünkt mich öfter gleich einer schönen heiligen Larve, gleich einem neuen wunderlichen Mummenschanze, in dem sich mein böser Geist, der schwermütige Teufel, gefällt. Ich liebe Zarathustra, so dünkt mich oft, um eines bösen Geistes willen. Aber schon fällt der mich an und zwingt mich, dieser Geist der Schwermut, dieser Abenddämmerungsteufel. Und wahrlich, ihr höheren Menschen, es gelüstet ihn. Macht nur die Augen auf. Es gelüstet ihn, nackt zu kommen, ob männlich, ob weiblich, noch weiß ich's nicht. Aber er kommt, er zwingt mich. Wehe, macht eure Sinne auf. Der Tag klingt ab, allen Dingen kommt nun der Abend, auch den besten Dingen. Hört nun und seht, ihr höheren Menschen, welcher Teufel, ob Mann, ob Weib, dieser Geist der Abendschwermut ist. Also sprach der alte Zauberer, sah listig umher und griff dann zu seiner Harfe. Drittens. Bei abgehellter Luft, wenn schon des Taus Tröstung zur Erde niederquillt, unsichtbar, auch ungehört, denn zartes Schuhwerk trägt der Tröster Tau gleich allen Trostmilden, gedenkst du da, gedenkst du, heißes Herz, wie einst du durstetest? Nach himmlischen Tränen und Taugeträufel, versenkt und müde durstetest, dieweil auf gelben Graspfaden boshaft abendliche Sonnenblicke durch schwarze Bäume um dich liefen, blendende Sonnenglutblicke, schadenfrohe. Der Wahrheit Freier, du? So höhnten sie. Nein, nur ein Dichter. Ein Tier, ein listiges, raubendes, schleichendes, das lügen muss, das wissentlich, willentlich lügen muss, nach Beute lüstern, bunt verlarvt, sich selber larve, sich selbst zur Beute. Das, der Wahrheit Freier? Nein, nur Narr, nur Dichter,
nur Buntes redend, aus Narrenlarven bunt hinausschreiend, herumsteigend auf lügnerischen Wortbrücken, auf bunten Regenbogen, zwischen falschen Himmeln und falschen Erden, herumschweifend, herumschwebend. Nur Narr, nur Dichter. Das der Wahrheit Freier? Nicht still, starr, glatt, kalt, zum Bilde worden, zur Gottessäule, nicht aufgestellt vor Tempeln, eines Gottes Türwart. Nein, feindselig solchen Wahrheitsstandbildern, in jeder Wildnis heimischer als vor Tempeln, voll Katzenmutwillens, durch jedes Fenster springend, husch, in jedem Zufall, jedem Urwalde zuschnüffelnd, süchtig sehnsüchtig zuschnüffelnd, dass du in Urwäldern unter bunt gefleckten Raubtieren sündlich gesund und bunt und schön liefest, mit lüsternen Liefzen, selig höhnisch, selig höllisch, selig blutgierig, raubend, schleichend, lügend liefest. Oder dem Adler gleich, der lange, lange starr in Abgründe blickt, in seine Abgründe. Oh, wie sie sich hier hinab, hinunter, hinein in immer tiefere Tiefen ringeln. Dann plötzlich geraden Zugs, gezückten Flugs, auf Lämmer stoßen, jach hinab, heißhungrig, nach Lämmern lüstern, gram allen Lammseelen, grimmig gram allem, was blickt, schafmäßig, lammäugig, grauswollig, grau mit Lammschafs Wohlwollen. Also adlerhaft, pantherhaft. Sind es Dichters Sehnsüchte? Sind deine Sehnsüchte unter tausend Larven? Du Narr, du Dichter, der du den Menschen schautest, so Gott als Schaf, den Gott zerreißen im Menschen, wie das Schaf im Menschen, und zerreißend lachen. Das ist deine Seligkeit, eines Panthers und Adlers Seligkeit, eines Dichters und Narrenseligkeit. Bei abgehellter Luft, wenn schon das Mondsichel grün zwischen Purpurröten und neidisch hinschleicht, dem Tage Feind, mit jedem Schritte heimlich an Rosenhängematten hinsichelnd, bis sie sinken, nachtabwärts blass hinabsinken. So sank ich selber einstmals aus meinem Wahrheitswahnsinne, aus meinem Tagessehnsüchten, des Tages müde, krank vom Lichte, sank abwärts, abendwärts, schattenwärts, von einer Wahrheit verbrannt und durstig. Gedenkst du noch, gedenkst du, heißes Herz, wie da du durstetest, dass ich verbannt sei von aller Wahrheit, nur Narr, nur Dichter. Von der Wissenschaft. Also sang der Zauberer, und alle, die beisammen waren, gingen gleich Vögeln unvermerkt in das Netz seiner listigen und schwermütigen Wollust. Nur der Gewissenhafte des Geistes war nicht eingefangen. Er nahm flugs dem Zauberer die Harfe weg und rief: Luft, lasst gute Luft hinein, lasst Zarathustra herein. Du machst diese Höhle schwül und giftig, du schlimmer alter Zauberer. Du verführst, du falscher, feiner, zu unbekannten Begierden und Wildnissen. Und wehe, wenn solche wie du von der Wahrheit Redens und Wesens machen. Wehe allen freien Geistern, welche nicht vor solchen Zauberern auf der Hut sind. Dahin ist es mit ihrer Freiheit. Du lehrst und lockst zurück in Gefängnisse. Du alter, schwermütiger Teufel, aus deiner Klage klingt eine Lockpfeife. Du gleichst solchen, welche mit ihrem Lobe der Keuschheit heimlich zu Wollüsten laden. Also sprach der Gewissenhafte. Der alte Zauberer aber blickte um sich, genoss seines Sieges und verschluckte darüber den Verdruss, welchen ihm der Gewissenhafte machte. Sei still, sagte er mit bescheidener Stimme. Gute Lieder wollen gut widerhallen. Nach guten Liedern soll man lange schweigen. So tun es diese alle, die höheren Menschen. Du aber hast wohl wenig von meinem Lied verstanden. In dir ist wenig von einem Zaubergeiste. Du lobst mich, entgegnete der Gewissenhafte, indem du mich von dir abtrennst, wohlan. Aber ihr anderen, was sehe ich? Ihr sitzt alle noch mit lüsternen Augen da.
ihr freien Seelen, wohin ist eure Freiheit? Fast, dünkt mich's, gleicht ihr solchen, die lange schlimmen tanzenden nackten Mädchen zusahen. Eure Seelen tanzen selber. In euch, ihr höheren Menschen, muss mehr von dem sein, was der Zauberer seinen bösen Zauber- und Druckgeist nennt. Wir müssen wohl verschieden sein. Und wahrlich, wir sprachen und dachten genug mitsammen, ehe Zarathustra heimkam zu seiner Höhle, als dass ich nicht wüsste, wir sind verschieden. Wir suchen Verschiedenes, auch hier oben, ihr und ich. Ich nämlich suche mehr Sicherheit. Deshalb kam ich zu Zarathustra. Der nämlich ist noch der festeste Turm und Wille. Heute, wo alles wackelt, wo alle Erde bebt. Ihr aber, wenn ich eure Augen sehe, die ihr macht. Fast dünkt mich's, ihr sucht mehr Unsicherheit. Mehr Schauder, mehr Gefahr, mehr Erdbeben. Euch gelüstet, fast dünkt mich so, vergibt meinen Dünkel, ihr höheren Menschen. Euch gelüstet nach dem schlimmsten, gefährlichsten Leben, das mir am meisten Furcht macht. Nach dem Leben wilder Tiere, nach Wäldern, Höhlen, steilen Bergen und Irrschlünden. Und nicht die Führer aus der Gefahr gefallen euch am besten, sondern die euch von allen Wegen abführen, die Verführer. Aber wenn solch Gelüsten an euch wirklich ist, so dünkt es mich trotzdem unmöglich. Furcht nämlich, das ist des Menschen Erb- und Grundgefühl. Aus der Furcht erklärt sich jegliches, Erbsünde und Erbtugend. Aus der Furcht wuchs auch meine Tugend, die heißt Wissenschaft. Die Furcht nämlich vor wildem Getier, die wurde dem Menschen am längsten angezüchtet, einschließlich das Tier, das er in sich selber birgt und fürchtet. Zarathustra hieß es, das innere Vieh. Solche lange alte Furcht, endlich fein geworden, geistlich, geistig, heute, dünkt mich, heißt sie Wissenschaft. Also sprach der Gewissenhafte. Aber Zarathustra, der eben in seine Höhle zurückkam und die letzte Rede gehört und erraten hatte, warf dem Gewissenhaften eine Handvoll Rosen zu und lachte ob seiner Wahrheiten. Wie, rief er, was hörte ich da eben? Wahrlich, mich dünkt, du bist ein Narr, oder ich selber bin's, und deine Wahrheit stelle ich rucks und flugs auf den Kopf. Furcht nämlich ist unsere Ausnahme. Mut aber und Abenteuer und Lust am Ungewissen, am Ungewagten. Mut dünkt mich des Menschen ganze Vorgeschichte. Den wildesten, mutigsten Tieren hat er alle ihre Tugenden abgeneidet und abgeraubt. So erst wurde er zum Menschen. Dieser Mut, endlich fein geworden, geistlich, geistig, dieser Menschenmut mit Adlerflügeln und Schlangenklugheit, der, dünkt mich, heißt heute Zarathustra, schrien alle, die beisammen saßen, wie aus einem Munde und machten dazu ein großes Gelächter. Es hob sich aber von ihnen wie eine schwere Wolke. Auch der Zauberer lachte und sprach mit Klugheit. Wohlan, er ist davon, mein böser Geist. Und habe ich euch nicht selber von ihm gewarnt, als ich sagte, dass er ein Betrüger sei, ein Lug- und Druckgeist? Sonderlich nämlich, wenn er sich nackend zeigt. Aber was kann ich für seine Tücken? Habe ich ihn und die Welt geschaffen? Wohlan, seien wir wieder gut und guter Dinge. Und ob schon Zarathustra böse blickt, seht ihn doch, er ist mir Gram. Bevor die Nacht kommt, lernt er wieder, mich lieben und loben. Er kann nicht lange leben, ohne solche Torheiten zu tun. Der liebt seine Feinde. Diese Kunst versteht er am besten von allen, die ich sah. Aber er nimmt Rache dafür, an seinen Freunden. Also sprach der alte Zauberer, und die höheren Menschen zollten ihm Beifall. So, dass Zarathustra herumging und mit Bosheit und Liebe seinen Freunden die Hände schüttelte. Gleichsam als einer, der an allen etwas gut zu machen und abzubitten hat. Als er aber dabei an die Tür seiner Höhle kam, siehe, da gelüstete ihn schon wieder nach der guten Luft, da draußen und nach seinen Tieren. Und er wollte hinausschlüpfen. Unter Töchtern der Wüste. Erstens. Gehe nicht davon, sagte da der Wanderer, welcher sich den Schatten Zarathustras nannte. Bleibe bei uns, es möchte uns sonst die alte dumpfe Trübsal wieder anfallen. Schon gab uns jener alte Zauberer von seinen Schlimmsten zum Besten. Und siehe doch,
Der gute, fromme Papst da hat Tränen in den Augen und hat sich ganz wieder aufs Meer der Schwermut eingeschifft. Diese Könige mögen wohl vor uns noch gute Miene machen. Das lernten die nämlich von uns allen heute am besten. Hätten sie aber keine Zeugen. Ich wette, auch bei ihnen fingen das böse Spiel wieder an. Das böse Spiel der ziehenden Wolken, der feuchten Schwermut, der verhängten Himmel, der gestohlenen Sonnen, der heulenden Herbstwinde. Das böse Spiel unseres Heulens und Notschreins. Bleibe bei uns, o Zarathustra. Hier ist viel verborgenes Elend, das reden will. Viel Abend, viel Wolke, viel dumpfe Luft. Du nährtest uns mit starker Mannskost und kräftigen Sprüchen. Lass es nicht zu, dass uns zum Nachtisch die weichlichen, weiblichen Geister wieder anfallen. Du allein machst die Luft um dich herum stark und klar. Fand ich je auf Erden so gute Luft als bei dir in deiner Höhle? Viele Länder sah ich, doch meine Nase lernte vielerlei Lüfte prüfen und abschätzen. Aber bei dir schmecken meine Nüstern ihre größte Lust. Es sei denn. O, vergib mir eine alte Erinnerung. Vergib mir ein altes Nachtischlied, das ich einst unter Töchtern der Wüsten dichtete. Bei denen nämlich gab es gleich gute, helle, morgenländische Luft. Dort war ich am fernsten vom wolkigen, feuchten, schwermütigen Alteuropa. Damals liebte ich solcherlei Morgenlandmädchen und anders blaues Himmelsreich, über dem keine Wolken und keine Gedanken hängen. Ihr glaubt es nicht, wie artig sie da saßen, wenn sie nicht tanzten, tief, aber ohne Gedanken, wie kleine Geheimnisse, wie bebänderte Rätsel, wie Nachtischnüsse, bunt und fremd fürwahr, aber ohne Wolken, Rätsel, die sich raten lassen. Solchen Mädchen zuliebe erdachte ich damals einen Nachtischpsalm. Also sprach der Wanderer und Schatten. Und ehe jemand ihm antwortete, hatte er schon die Harfe des alten Zauberers ergriffen, die Beine gekreuzt und blickte gelassen und weise um sich. Mit den Nüstern aber zog er langsam und fragend die Luft ein, wie einer, der in neuen Ländern neue fremde Luft kostet. Darauf hob er mit einer Art Gebrüll zu singen an. Zweitens. Die Wüste wächst. Weh dem, der Wüsten birgt. Ha, feierlich. In der Tat feierlich. Ein würdiger Anfang. Afrikanisch feierlich. Eines Löwen würdig oder eines moralischen Brüllaffen. Aber nichts für euch, ihr allerliebsten Freundinnen, zu deren Füßen mir zum ersten Male einem Europäer unter Palmen zu sitzen vergönnt ist. Silla. Wunderbar wahrlich. Da sitze ich nun, der Wüste nahe und bereits so fern wieder der Wüste, auch in nichts noch verwüstet, nämlich hinabgeschluckt von dieser kleinsten Oasis. Sie sperrte gerade gähnend ihr liebliches Maul auf. Das wohlriechendste aller Mäulchen. Da fiel ich hinein, hinab, hindurch, unter euch, ihr allerliebsten Freundinnen. Silla. Heil, heil jenem Wallfische, wenn er also es seinem Gaste wohl sein ließ. Ihr versteht meine gelehrte Anspielung? Heil seinem Bauche, wenn er also ein so lieblicher Oasisbauch war, gleich diesem. Was ich aber in Zweifel ziehe, dafür komme ich aus Europa, das zweifelsüchtiger ist als alle ältlichen Eheweibchen. Möge es Gott bessern. Amen. Da sitze ich nun in dieser kleinsten Oasis, einer Dattel gleich, braun, durchsüßt, goldschwürig, lüstern, nach einem runden Mädchenmunde, mehr noch aber nach mädchenhaften, eiskalten, schneeweißen, schneidigen Beißzähnen. Nach denen nämlich lechzt das Herz allen heißen Datteln. Silla. Den genannten Südfrüchten, ähnlich, allzu ähnlich, liege ich hier, von kleinen Flügelkäfern umtänzelt und umspielt, insgleichen von noch kleineren, törichteren, boshafteren Wünschen und Einfällen, umlagert von euch, ihr Stummen, ihr ahnungsvollen Mädchenkatzen, Dudu und Zuleika, um Sphinx, dass ich in ein Wort viel Gefühle stopfe. Vergebt mir Gott diese Sprachsünde. Sitze hier, die beste Luft schnüffelnd, Paradiesesluft wahrlich. Lichte, leichte Luft, goldgestreifte, so gute Luft nur je vom Monde herabfiel.
Sei es aus Zufall oder geschah es aus Übermute? Wie die alten Dichter erzählen. Ich zweifle, aber ziehe es in Zweifel. Dafür aber komme ich aus Europa, das zweifelsüchtiger ist als alle ältlichen Eheweibchen. Möge Gott es bessern. Amen. Diese schönste Luft trinkend, mit Nüstern geschwellt gleich Bechern, ohne Zukunft, ohne Erinnerungen. So sitze ich hier, ihr allerliebsten Freundinnen, und sehe der Palme zu, wie sie, einer Tänzerin gleich, sich biegt und schmiegt und in der Hüfte wiegt. Man tut es mit, sieht man lange zu. Einer Tänzerin gleich, die, wie mir scheinen will, zu lange schon, gefährlich lange, immer, immer nur auf einem Beine stand. Da vergaß sie darob, wie mir scheinen will, das andere Bein. Vergebens wenigstens suchte ich das vermisste Zwillingskleinod, nämlich das andere Bein, in der heiligen Nähe ihres allerliebsten, allerzierlichsten Fächer- und Flatter- und Flitterröckchens. Ja, wenn ihr mir, ihr schönen Freundin, ganz glauben wollt, sie hat es verloren. Es ist dahin. Auf ewig dahin, das andere Bein. Oh, schade um dieses liebliche andere Bein. Wo mag es wohl weilen und verlassen trauern, das einsame Bein? In Furcht vielleicht vor einem grimmen, gelben, blond gelockten Löwenuntiere? Oder gar schon abgenagt, abgeknabbert, erbärmlich, wehe, wehe, abgeknabbert. Sella? Oh, weint mir nicht, weiche Herzen, weint mir nicht, ihr Dattelherzen, Milchbusen, ihr Süßholzherzbeutelchen. Weine nicht mehr, bleiche Dudu. Sei ein Mann, Suleika. Mut, Mut. Oder sollte vielleicht etwas Stärkendes, Herzstärkendes hier am Platze sein? Ein gesalbter Spruch, ein feierlicher Zuspruch. Ha, herauf, Würde, Tugendwürde, Europäerwürde. Blase, blase wieder, Blasebalg der Tugend. Ha, noch einmal brüllen, moralisch brüllen. Als moralischer Löwe vor den Töchtern der Wüste brüllen. Denn Tugendgeheul, ihr allerliebsten Mädchen, ist mehr als alles Europäer-Inbrunst, Europäer-Heißhunger. Und da stehe ich schon, als Europäer. Ich kann nicht anders. Gott helfe mir. Amen. Die Wüste wächst, weh dem, der Wüsten birgt. Die Erweckung. Erstens. Nach dem Liede des Wanderers und Schattens wurde die Höhle mit einem Male voll Lärmens und Lachens. Und da die versammelten Gäste alle zugleich redeten und auch der Esel bei einer solchen Ermutigung nicht mehr still blieb, überkam Zarathustra ein kleiner Widerwille und Spott gegen seinen Besuch. Ob er sich gleich ihrer Fröhlichkeit erfreute, denn sie dünkte ihm ein Zeichen der Genesung. So schlüpfte er hinaus ins Freie und sprach zu seinen Tieren. »Wo ist nun ihre Not hin?« sprach er. Und schon atmete er selber von seinem kleinen Überdrusse auf. Bei mir verlernten sie, wie mich dünkt, das Notschreien. Wenn auch, leider, noch nicht das Schreien. Und Zarathustra hielt sich die Ohren zu, denn eben mischte sich das Ia des Esels wunderlich mit dem Jubellärm dieser höheren Menschen. Sie sind lustig, begann er wieder, und wer weiß, vielleicht auf ihres Wirtes Unkosten. Und lernten sie von mir lachen, so ist es doch nicht mein Lachen, das sie lernen. Aber was liegt daran? Es sind alte Leute. Sie genesen auf ihre Art. Sie lachen auf ihre Art. Meine Ohren haben schon Schlimmeres erduldet und wurden nicht unwirsch. Dieser Tag ist ein Sieg. Er weicht schon, er flieht, der Geist der Schwere, mein alter Erzfeind. Wie gut will dieser Tag enden, der so schlimm und schwer begann? Und enden will er. Schon kommt der Abend. Über das Meer her reitet er, der gute Reiter. Wie er sich wiegt, der Selige, Heimkehrende, in seinen purpurnen Sätteln. Der Himmel blickt klar dazu, die Welt liegt tief. O all ihr Wunderlichen, die ihr zu mir kamt, es lohnt sich schon, bei mir zu leben. Also sprach Zarathustra. Und wieder kam da das Geschrei und Gelächter der höheren Menschen aus der Höhle. Da begann er von Neuem. Sie beißen an, mein Köder wirkt. Es weicht auch ihnen der Feind, der Geist der Schwere.
Schon lernen sie über sich selber lachen. Höre ich recht? Meine Mannskost wirkt, mein Saft- und Kraftspruch. Und wahrlich, ich nährte sie nicht mit Blähgemüsen, sondern mit Kriegerkost, mit Erobererkost. Neue Begierden weckte ich. Neue Hoffnungen sind in ihren Armen und Beinen, ihr Herz streckt sich aus. Sie finden neue Worte, bald wird ihr Geist Mutwillen atmen. Solche Kost mag freilich nicht für Kinder sein, noch auch für sehnsüchtige alte und junge Weibchen. Denen überredet man anders die Eingeweide. Deren Arzt und Lehrer bin ich nicht. Der Ekel weicht diesen höheren Menschen wohl an. Das ist mein Sieg. In meinem Reiche werden sie sicher. Alle dumme Scham läuft davon. Sie schütten sich aus. Sie schütten ihr Herz aus. Gute Stunden kehren ihnen zurück. Sie feiern und keuen wieder. Sie werden dankbar. Das nehme ich als das beste Zeichen. Sie werden dankbar. Nicht lange noch und sie denken sich Feste aus und stellen Denksteine ihren alten Freunden auf. Es sind Genesende. Also sprach Zarathustra fröhlich zu seinem Herzen und schaute hinaus. Seine Tiere aber drängten sich an ihn und ehrten sein Glück und sein Stillschweigen. Zweitens. Plötzlich aber erschrak das Ohr Zarathustras. Die Höhle nämlich, welche bisher voller Lärmens und Gelächters war, wurde mit einem Male totenstill. Seine Nase aber roch einen wohlriechenden Qualm und Weihrauch, wie von brennenden Pinienzapfen. Was geschieht? Was treiben sie? Fragt er sich und schlich zum Eingange heran, dass er seinen Gästen unvermerkt zusehen könne. Aber, Wunder über Wunder, was musste er da mit seinen eigenen Augen sehen? Sie sind alle wieder fromm geworden. Sie beten, sie sind toll, sprach er und verwunderte sich über die Maßen. Und fürwahr, alle diese höheren Menschen, die zwei Könige, der Papst außer Dienst, der schlimme Zauberer, der freiwillige Bettler, der Wanderer und Schatten, der alte Wahrsager, der Gewissenhafte des Geistes und der hässlichste Mensch. Sie lagen alle gleich Kindern und gläubigen alten Weibchen auf den Knien und beteten den Esel an. Und eben begann der hässlichste Mensch zu gurgeln und zu schnauben, wie als ob etwas Unaussprechliches aus ihm heraus wolle. Als er es aber wirklich bis zu Worten gebracht hatte, siehe, da war es eine fromme, seltsame Litanei zur Lobpreisung des angebeteten und angeräucherten Esels. Diese Litanei aber klang also: Amen und Lob und Ehre und Weisheit und Dank und Preis und Stärke sei unserem Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Er trägt unsere Last, er nahm Knechtsgestalt an. Er ist geduldsam von Herzen und redet niemals Nein. Und wer seinen Gott liebt, der züchtigt ihn. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Er redet nicht, es sei denn, dass er zur Welt, die er schuf, immer Ja sagt. Also preist er seine Welt. Seine Schlauheit ist es, die nicht redet. So bekommt er selten Unrecht. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Unscheinbar geht er durch die Welt. Grau ist die Leibfarbe, in welche er seine Tugend hüllt. Hat er Geist, so verbirgt er ihn. Jedermann aber glaubt an seine langen Ohren. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Welche verborgene Weisheit ist das, dass er so lange Ohren trägt und allein Ja und nimmer Nein sagt? Hat er nicht die Welt erschaffen nach seinem Bilde, nämlich so dumm als möglich? Der Esel aber schrie dazu: Ia. Du gehst gerade und krumme Wege. Es kümmert dich wenig, was uns Menschen gerade oder krumm dünkt. Jenseits von Gut und Böse ist dein Reich. Es ist deine Unschuld, nicht zu wissen, was Unschuld ist. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Siehe doch, wie du niemanden von dir stößest. Die Bettler nicht, noch die Könige. Die Kindlein lässest du zu dir kommen. Und wenn dich die bösen Buben locken, so sprichst du einfältiglich: Ia. Der Esel aber schrie dazu: Ia. Du liebst Eselinnen und frische Feigen. Du bist kein Kostverächter. Eine Distel kitzelt dir das Herz, wenn du gerade Hunger hast. Darin liegt eines Gottes Weisheit. Der Esel aber schrie dazu:
IA. Das Eselfest. Erstens. An dieser Stelle der Litanei aber konnte Zarathustra sich nicht länger bemeistern, schrie selber IA, lauter noch als der Esel und sprang mitten unter seine toll gewordenen Gäste. »Aber was treibt ihr da, ihr Menschenkinder?« rief er, indem er die Betenden vom Boden emporriss. »Wehe, wenn euch jemand anders zusähe als Zarathustra! Jeder würde urteilen. Ihr wäret mit eurem neuen Glauben die ärgsten Gotteslästerer und die törichsten aller alten Weiblein. Und du selber, du alter Papst, wie stimmt das mit dir selber zusammen, dass du solcher Gestalt einen Esel hier als Gott anbetest?« »O Zarathustra«, antwortete der Papst, »vergib mir, aber in Dingen Gottes bin ich aufgeklärter noch als du, und so ist's billig. Lieber Gott also anbeten in dieser Gestalt als in gar keiner Gestalt. Denk über diesen Spruch nach, mein hoher Freund. Du errätst geschwind, in solchem Spruch steckt Weisheit. Der, welcher sprach, Gott ist ein Geist, der machte bisher auf Erden den größten Schritt und Sprung zum Unglauben. Solch Wort ist auf Erden nicht leicht, wieder gut zu machen. Mein altes Herz springt und hüpft darob, dass es auf Erden noch etwas anzubeten gibt. Vergib das, o Zarathustra, einem alten, frommen Papstherzen.« »Und du«, sagte Zarathustra zu dem Wanderer und Schatten, »du nennst und wähnst dich einen freien Geist und treibst hier solchen Götzen- und Pfaffendienst? Schlimmer wahrlich treibst du's hier noch als bei deinen schlimmen braunen Mädchen, du schlimmer neuer Gläubiger.« »Schlimm genug«, antwortete der Wanderer und Schatten, »du hast recht, aber was kann ich dafür? Der alte Gott lebt wieder, o Zarathustra, du magst reden, was du willst. Der hässlichste Mensch ist an allem schuld, der hat ihn wieder auferweckt. Und wenn er sagt, dass er ihn einst getötet habe, Tod ist bei Göttern immer nur ein Vorurteil.« »Und du«, sprach Zarathustra, »du schlimmer alter Zauberer, was tatest du? Wer soll in dieser freien Zeit fürderhin an dich glauben, wenn du an solche Göttereseleien glaubst? Es war eine Dummheit, was du tatest. Wie konntest du, du Kluger, eine solche Dummheit tun?« »O Zarathustra«, antwortete der kluge Zauberer, »du hast recht, es war eine Dummheit. Es ist mir auch schwer genug geworden.« »Und du gar«, sagte Zarathustra zu dem Gewissenhaften des Geistes, »erwäge doch und lege den Finger an deine Nase. Geht hier denn nichts wider dein Gewissen? Ist dein Geist nicht so reinlich für dies Beten und für den Dunst dieser Betbrüder?« »Es ist etwas daran«, antwortete der Gewissenhafte und legte den Finger an die Nase. »Es ist etwas an diesem Schauspiele, das mein Gewissen sogar wohltut. Vielleicht, dass ich an Gott nicht glauben darf. Gewiss aber ist, dass Gott mir in dieser Gestalt noch am glaubwürdigsten dünkt. Gott soll ewig sein, nach dem Zeugnisse der Frömmsten. Wer so viel Zeit hat, lässt sich Zeit. So langsam und so dumm als möglich. Damit kann ein solcher es doch sehr weit bringen. Und wer des Geistes zu viel hat, der möchte sich wohl in die Dumm und Narrheit selber vernarren. Denke über dich selber nach, o Zarathustra. Du selber, wahrlich. Auch du könntest wohl aus Überfluss und Weisheit zu einem Esel werden. Geht nicht ein vollkommener Weiser gern auf den grimmsten Wegen? Der Augenschein lehrt es, o Zarathustra. Dein Augenschein. Und du selber zuletzt«, sprach Zarathustra und wandte sich gegen den hässlichsten Menschen, der immer noch auf dem Boden lag, den Arm zu dem Esel emporhebend. Er gab ihm nämlich Wein zu trinken. »Sprich, du Unaussprechlicher, was hast du da gemacht? Du dünkst mich verwandelt, dein Auge glüht, der Mantel des Erhabenen liegt um deine Hässlichkeit. Was tatest du? Ist es denn wahr, was jene sagen, dass du ihn wieder auferwecktest? Und wozu? War er nicht mit Grund abgetötet und abgetan? Du selber dünkst mich aufgeweckt. Was tatest du? Was kehrtest du um? Was bekehrtest du dich? Sprich, du Unaussprechlicher!« »O Zarathustra«, antwortete der hässlichste Mensch, »du bist ein Schelm. Ob der noch lebt oder wiederlebt oder gründlich tot ist, wer von uns beiden weiß das am besten? Ich frage dich. Eins aber weiß ich, von dir selber lernte ich's einst, o Zarathustra. Wer am gründlichsten töten will, der lacht.
Nicht durch Zorn, sondern durch Lachen tötet man. So sprachst du eins. O Zarathustra, du Verborgener, du Vernichter ohne Zorn, du gefährlicher Heiliger, du bist ein Schelm. Zweitens. Da aber geschah es, dass Zarathustra, verwundert über lauter solche Schelmenantworten, zur Tür seiner Höhle zurücksprang und, gegen alle seine Gäste gewendet, mit starker Stimme schrie: O ihr Schalksnarren allesamt, ihr Possenreißer, was verstellt und versteckt ihr euch vor mir? Wie doch einem jeden von euch das Herz zappelte vor Lust und Bosheit darob, dass ihr endlich einmal wieder wurdet wie die Kindlein, nämlich fromm, dass ihr endlich wieder tatet, wie Kinder tun, nämlich betetet, Hände faltetet und lieber Gott sagtet. Aber nun lasst mir diese Kinderstube, meine eigene Höhle, wo heute alle Kindereien zu Hause ist. Kühlt hier draußen eure heißen Kinderübermut und Herzenslärm ab. Freilich, so ihr nicht werdet wie die Kindlein, so kommt ihr nicht in das Himmelreich. Und Zarathustra zeigte mit den Händen nach oben. Aber wir wollen auch gar nicht ins Himmelreich. Männer sind wir worden. So wollen wir das Erdenreich. Drittens. Und noch einmal hob Zarathustra an zu reden. O meine neuen Freunde, sprach er, ihr wunderlichen, ihr höheren Menschen, wie gut gefallt ihr mir nun, seit ihr wieder fröhlich wurdet. Ihr seid wahrlich alle aufgeblüht. Mich dünkt, solchen Blumen wie ihr seid, tun neue Feste Not. Ein kleiner tapferer Unsinn, irgendein Gottesdienst und Eselfest, irgendein alter fröhlicher Zarathustra-Narr, ein Brausewind, der euch die Seelen hell bläst. Vergesst die Nacht und dies Eselfest nicht, ihr höheren Menschen. Das erfandet ihr bei mir, das nehme ich als gutes Wahrzeichen. Solcherlei erfinden nur Genesende. Und feiert ihr's abermals, dieses Eselfest? Tut's euch zuliebe, tut's auch mir zuliebe. Und zu meinem Gedächtnis. Also sprach Zarathustra. Das Nachtwandlerlied. Erstens. Inzwischen aber war einer nach dem anderen hinausgetreten, ins Freie und in die kühle, nachdenkliche Nacht. Zarathustra selber aber führte den hässlichsten Menschen an der Hand, dass er ihm seine Nachtwelt und den großen runden Mond und die silbernen Wasserstürze bei seiner Höhle zeige. Da standen sie endlich still beieinander, lauter alte Leute, aber mit einem getrösteten, tapferen Herzen und verwundert bei sich, dass es ihnen auf Erden so wohl war. Die Heimlichkeit der Nacht aber kam ihnen näher und näher ans Herz. Und von Neuem dachte Zarathustra bei sich: O, wie gut sie mir nun gefallen, diese höheren Menschen! Aber er sprach es nicht aus, denn er ehrte ihr Glück und ihr Stillschweigen. Da aber geschah das, was an jenem erstaunlichen langen Tage das Erstaunlichste war. Der hässlichste Mensch begann noch einmal und zum letzten Mal zu gurgeln und zu schnauben. Und als er es bis zu Worten gebracht hatte, siehe, da sprang eine Frage rund und reinlich aus seinem Munde. Eine gute, tiefe, klare Frage, welche allen, die ihm zuhörten, das Herz im Leibe bewegte. Meine Freunde insgesamt, sprach der hässlichste Mensch, was dünket euch um dieses Tags willen? Ich bin's zum ersten Male zufrieden, dass ich das ganze Leben lebte. Und dass ich so viel bezeuge, ist mir noch nicht genug. Es lohnt sich, auf der Erde zu leben. Ein Tag, ein Fest mit Zarathustra lehrte mich, die Erde lieben. War das das Leben, will ich zum Tode sprechen. Wohlan, noch einmal. Meine Freunde, was dünket euch? Wollt ihr nicht gleich mir zum Tode sprechen? War das das Leben? Um Zarathustras Willen, wohlan, noch einmal. Also sprach der hässlichste Mensch. Es war aber nicht lange vor Mitternacht. Und was glaubt ihr wohl, dass damals sich zutrug? Sobald die höheren Menschen seine Frage hörten, wurden sie sich mit einem Male ihrer Verwandlung und Genesung bewusst. Und wer ihnen dieselbe gegeben habe, da sprangen sie auf Zarathustra zu. Dankend, verehrend, liebkosend, ihm die Hände küssend, so wie es der Art eines jeden eigen war, also dass einige lachten, einige weinten. Der alte Wahrsager aber tanzte vor Vergnügen. Und wenn er auch, wie manche Erzähler meinen, damals voll süßen Weines war,
So war er gewisslich noch voller des süßen Lebens und hatte aller Müdigkeit abgesagt. Es gibt sogar solche, die erzählen, dass damals der Esel getanzt habe. So geschahen doch damals größere und seltsamere Wunderdinge, als es das Tanzen eines Esels wäre. Kurz, wie das Sprichwort Zarathustras lautet, was liegt daran? Zweitens. Zarathustra aber, als sich dies mit dem hässlichsten Menschen zutrug, stand da wie ein Trunkener. Sein Blick erlosch, seine Zunge lallte, seine Füße schwankten. Und wer möchte auch erraten, welche Gedanken dabei über Zarathustras Seele liefen? Ersichtlich aber wich sein Geist zurück und floh voraus und war in weiten Fernen und gleichsam auf hohem Joche, wie geschrieben steht, zwischen zwei Meeren, zwischen Vergangenem und Zukünftigem als schwere Wolke wandelt. Allgemach aber, während ihn die höheren Menschen in den Armen hielten, kam er ein wenig zu sich selber zurück und wehrte mit den Händen dem Gedränge der Verehrenden und Besorgten. Doch sprach er nicht. Mit einem Male aber wandte er schnell den Kopf, denn er schien etwas zu hören. Da legte er den Finger an den Mund und sprach, »Kommt!« Und alsbald wurde es rings still und heimlich. Aus der Tiefe aber kam langsam der Klang einer Glocke herauf. Zarathustra horchte danach, gleich den höheren Menschen. Dann aber legte er zum anderen Male den Finger an den Mund und sprach wiederum, »Kommt, kommt, es geht gegen Mitternacht!« Und seine Stimme hatte sich verwandelt. Aber immer noch rührte er sich nicht von der Stelle. Da wurde er noch stiller und heimlicher und alles horchte, auch der Esel. Und Zarathustras Ehrentiere, der Adler und die Schlange, insgleichen die Höhle Zarathustras und der große, kühle Mond und die Nacht selber. Zarathustra aber legte zum dritten Male die Hand an den Mund und sprach, »Kommt, kommt, kommt, lasst uns jetzt so wandeln, es ist die Stunde. Lasst uns in die Nacht wandeln.« Drittens. Ihr höheren Menschen, es geht gegen Mitternacht. Da will ich euch etwas in die Ohren sagen, wie jene alte Glocke es mir ins Ohr sagt. So heimlich, so schrecklich, so herzlich, wie jene Mitternachtsglocke zu mir es redet, die mehr erlebt hat als ein Mensch. Welche schon eurer Väter Herzens Schmerzensschläge abzählte. Ach, ach, wie sie seufzt, wie sie im Traume lacht, die alte, tiefe, tiefe Mitternacht. Still, still, da hört sich manches, das am Tag nicht laut werden darf. Nun aber, bei kühler Luft, da auch aller Lärm eurer Herzen stille ward, nun redet es, nun hört es sich, nun schleicht es sich in nächtliche, überwache Seelen. Ach, ach, wie sie seufzt, wie sie im Traume lacht. Hörst du es nicht, wie sie heimlich, schrecklich, herzlich zu dir redet, du alte, tiefe, tiefe Mitternacht? O Mensch, gib Acht! Viertens. Wehe mir, wo ist die Zeit hin? Sank ich nicht in tiefe Brunnen? Die Welt schläft. Ach, ach, der Hund heult, der Mond scheint. Lieber will ich sterben, sterben, als euch sagen, was mein Mitternachtsherz eben denkt. Nun starb ich schon, es ist dahin. Spinne, was spinnst du um mich? Willst du Blut? Ach, ach, der Tau fällt, die Stunde kommt. Die Stunde, wo mich fröstelt und friert, die fragt und fragt und fragt. Wer hat Herz genug dazu? Wer soll der Erde Herr sein? Wer will sagen, so sollt ihr laufen, ihr großen und kleinen Ströme. Die Stunde naht. O Mensch, du höherer Mensch, gib Acht. Diese Rede ist für feine Ohren, für deine Ohren. Was spricht die tiefe Mitternacht? Fünftens. Es trägt mich dahin, meine Seele tanzt. Tagewerk, Tagewerk. Wer soll der Erde Herr sein? Der Mond ist kühl, der Wind schweigt. Ach, ach, flog ihr schon hoch genug? Ihr tanztet, aber ein Bein ist doch kein Flügel. Ihr guten Tänzer, nun ist alle Lust vorbei. Wein ward Hefe, jeder Becher ward Mürbe, die Gräber stammeln. Ihr flog nicht hoch genug, nun stammeln die Gräber. Erlöst doch die Toten.
Warum ist so lange Nacht? Macht uns nicht der Mond trunken? Ihr höheren Menschen, erlöst doch die Gräber, weckt die Leichname auf. Ach, was gräbt noch der Wurm? Es naht die Stunde. Es brummt die Glocke. Es schnarrt noch das Herz. Es gräbt noch der Holzwurm, der Herzenswurm. Ach, ach, die Welt ist tief. Sechstens. Süße Leier, süße Leier, ich liebe deinen Ton, deinen trunkenen Unkenton. Wie lang her, wie fern her kommt mir dein Ton, weit her, von den Teichen der Liebe. Du alte Glocke, du süße Leier, jeder Schmerz riss dir ins Herz, Vaterschmerz, Väterschmerz, Urväterschmerz. Deine Rede wurde reif, reif gleich goldenem Herbste und Nachmittage, gleich meinem Einsiedlerherzen. Nun redest du. Die Welt selber ward reif, die Traube bräunt. Nun will sie sterben, vor Glück sterben. Ihr höheren Menschen, riecht ihr's nicht? Es quillt heimlich ein Geruch herauf. Ein Duft und Geruch der Ewigkeit. Ein rosenseliger, brauner Goldweingeruch von altem Glücke. Von trunkener Mitternachtssterbeglücke, welches singt. Die Welt ist tief. Und tiefer als der Tag gedacht. Siebtens. Lass mich, ich bin zu rein für dich. Rühre mich nicht an. Ward meine Welt nicht eben vollkommen? Meine Haut ist zu rein für deine Hände. Lass mich, du dummer, tölpischer, dumpfer Tag. Ist die Mitternacht nicht heller? Die Reinsten sollen der Erde Herr sein, die Unerkanntesten, Stärksten, die Mitternacht zählen, die heller und tiefer sind als jeder Tag. O Tag, du tappst nach mir? Du tastest nach meinem Glücke? Ich bin dir reich, einsam, eine Schatzgrube, eine Goldkammer? O Welt, du willst mich? Bin ich dir weltlich? Bin ich dir geistlich? Bin ich dir göttlich? Aber Tag und Welt, ihr seid zu plump. Habt klügere Hände. Greift nach tieferem Glücke, nach tieferem Unglücke. Greift nach irgendeinem Gotte, greift nicht nach mir. Mein Unglück, mein Glück ist tief, du wunderlicher Tag. Aber doch bin ich kein Gott, keine Gotteshölle. Tief ist ihr Weh. Achtens. Gottes Weh ist tiefer, du wunderliche Welt. Greife nach Gottes Weh, nicht nach mir. Was bin ich? Eine trunkene süße Leier, eine Mitternachtsleier, eine Glockenunke, die niemand versteht, aber welche reden muss vor Tauben, ihr höheren Menschen, denn ihr versteht mich nicht. Dahin, dahin, o Jugend, o Mittag, o Nachmittag. Nun kam Abend und Nacht und Mitternacht, der Hund heult, der Wind. Ist der Wind nicht ein Hund? Er winselt, er kläfft, er heult, ach! Ach, wie sie seufzt, wie sie lacht, wie sie röchelt und keucht, die Mitternacht. Wie sie eben nüchtern spricht, diese trunkene Dichterin. Sie übertrank wohl ihre Trunkenheit? Sie wurde überwach? Sie keut zurück? Ihr Weh keut sie zurück, im Traume, die alte tiefe Mitternacht. Und mehr noch ihre Lust. Lust nämlich, wenn schon Weh tief ist. Lust ist tiefer noch als Herzeleid. Neuntens. Du Weinstock, was preisest du mich? Ich schnitt dich doch. Ich bin grausam, du blutest. Was will dein Lob meiner trunkenen Grausamkeit? Was vollkommen ward, alles Reife, will sterben. So redest du. Gesegnet, gesegnet sei das Winzermesser. Aber alles Unreife will leben. Wehe. Weh spricht, vergeh. Weg, du Wehe. Aber alles, alles, was leidet, will leben, dass es reif werde und lustig und sehnsüchtig. Sehnsüchtig nach fernerem, höherem, hellerem. Ich will erben, so spricht alles, was leidet. Ich will Kinder, ich will nicht mich. Lust aber will nicht erben, nicht Kinder. Lust will sich selber, will Ewigkeit, will Wiederkunft, will alles sich ewig gleich. Weh spricht, brich, blute Herz, wandle Bein, Flügel,
Flieg hinan, hinauf, Schmerz, wohlan, wohlauf. O mein altes Herz, weh spricht, vergeh. 10. Ihr höheren Menschen, was dünket euch? Bin ich ein Wahrsager, ein Träumender, Trunkener, ein Traumdeuter, eine Mitternachtsglocke? Ein Tropfen Taus, ein Dunst oder Duft der Ewigkeit? Hört ihr es nicht? Riecht ihr es nicht? Eben ward meine Welt vollkommen. Mitternacht ist auch Mittag. Schmerz ist auch eine Lust. Fluch ist auch ein Segen. Nacht ist auch eine Sonne. Geht davon oder ihr lernt. Ein Weiser ist auch ein Narr. Sagte der jemals Ja zu einer Lust? O meine Freunde, so sagtet ihr Ja auch zu allem Wehe. Alle Dinge sind verkettet, verfädelt, verliebt. Wolltet ihr jemals, einmal, zweimal? Spracht ihr jemals, du gefällst mir Glück? Husch, Augenblick! So wolltet ihr alles zurück. Alles vom Neuen, alles ewig, alles verkettet, verfädelt, verliebt. O, so liebtet ihr die Welt, ihr Ewigen, liebt sie ewig und alle Zeit. Und auch zum Weh sprecht ihr, vergeh, aber komm zurück. Denn alle Lust will Ewigkeit. 11. Alle Lust will aller Dinge Ewigkeit, will Honig, will Hefe, will trunkene Mitternacht, will Gräber Tränentrost, will vergültetes Abendrot. Was will nicht Lust? Sie ist durstiger, herzlicher, hungriger, schrecklicher, heimlicher als alles Weh. Sie will sich, sie beißt in sich, des Ringes Wille ringt in ihr. Sie will Liebe, sie will Hass, sie ist überreich, schenkt, wirft weg, bettelt, dass einer sie nimmt. Dankt dem Nehmenden, sie möchte gern gehasst sein. So reich ist Lust, dass sie nach Wehe durstet, nach Hölle, nach Hass, nach Schmach, nach dem Gerüppel, nach Welt. Denn diese Welt, oh, ihr kennt sie ja. Ihr höheren Menschen, nach euch sehnt sie sich die Lust, die unbändige, selige. Nach eurem Weh, ihr Missratenen. Nach Missratenem sehnt sich alle ewige Lust. Denn alle Lust will sich selber. Drum will sie auch Herzeleid. O Glück, o Schmerz, o brich Herz. Ihr höheren Menschen, lernt es doch, Lust will Ewigkeit. Lust will aller Dinge Ewigkeit. Will tiefe, tiefe Ewigkeit. 12. Lerntet ihr nun mein Lied? Errietet ihr, was es will? Wohlan, wohlauf, ihr höheren Menschen. So singt mir nun meinen Rundgesang. Singt mir nun selber das Lied. Des Name ist noch einmal. Das Sinn ist in alle Ewigkeit. Singt, ihr höheren Menschen, Zarathustras Rundgesang. O Mensch, gib Acht. Was spricht die tiefe Mitternacht? Ich schlief, aus tiefem Traum bin ich erwacht. Die Welt ist tief und tiefer als der Tag gedacht. Tief ist ihr Weh, Lust tiefer noch als Herzeleid. Weh spricht, vergeh, doch alle Lust will Ewigkeit, will tiefe, tiefe Ewigkeit. Das Zeichen. Des Morgens aber nach dieser Nacht sprang Zarathustra von seinem Lager auf, gürtete sich die Lenden und kam heraus aus seiner Höhle. Glühend und stark, wie eine Morgensonne, die aus dunklen Bergen kommt. Du großes Gestirn, sprach er, wie er einstmals gesprochen hatte. Du tiefes Glücksauge, was wäre all dein Glück, wenn du nicht die hättest, welchen du leuchtest? Und wenn sie in ihren Kammern blieben, während du schon wach bist und kommst und schenkst und austeilst, wie würde darob deine stolze Scham zürnen? Wohlan, sie schlafen noch, diese höheren Menschen, während ich wach bin. Das sind nicht meine rechten Gefährten, nicht auf sie warte ich hier in meinen Bergen. Zu meinem Werke will ich, zu meinem Tage, aber sie verstehen nicht, was die Zeichen meines Morgens sind. Mein Schritt,
ist für sie kein Weckruf. Sie schlafen noch in meiner Höhle. Ihr Traum käut noch an meinen Mitternächten. Das Ohr, das nach mir horcht, das gehorchende Ohr, fehlt in ihren Gliedern. Dies hatte Zarathustra zu seinem Herzen gesprochen, als die Sonne aufging. Da blickte er fragend in die Höhe, denn er hörte über sich den scharfen Ruf seines Adlers. Wohlan, rief er hinauf, so gefällt und gebührt es mir. Meine Tiere sind wach, denn ich bin wach. Mein Adler ist wach und ehrt gleich mir die Sonne. Mit Adlers Klauen greift er nach dem neuen Lichte. Ihr seid meine rechten Tiere, ich liebe euch. Aber noch fehlen mir meine rechten Menschen. Also sprach Zarathustra. Da aber geschah es, dass er sich plötzlich wie von unzähligen Vögeln umschwärmt und umflattert hörte. Das Geschwirr so vieler Flügel aber und das Gedräng um sein Haupt war so groß, dass er die Augen schloss. Und wahrlich, einer Wolke gleich fiel es über ihn her, einer Wolke von Pfeilen gleich, welche sich über einen neuen Feind ausschüttet. Aber siehe, hier war es eine Wolke der Liebe und über einen neuen Freund. Was geschieht mir, dachte Zarathustra in seinem erstaunten Herzen und ließ sich langsam auf dem großen Steine nieder, der neben dem Ausgange seiner Höhle lag. Aber indem er mit den Händen um sich und über sich und unter sich griff und den zärtlichen Vögeln wehrte, siehe, da geschah ihm etwas noch Seltsameres. Er griff nämlich dabei unvermerkt in ein dichtes, warmes Haargezottel hinein. Zugleich aber erscholl vor ihm ein Gebrüll. Ein sanftes, langes Löwenbrüllen. Das Zeichen kommt, sprach Zarathustra, und sein Herz verwandelte sich. Und in Wahrheit, als es helle vor ihm wurde, da lag ihm ein gelbes, mächtiges Getier zu Füßen und schmiegte das Haupt an seine Knie und wollte nicht von ihm lassen, vor Liebe, und tat einem Hunde gleich, welcher seinen alten Herren wiederfindet. Die Tauben aber waren mit ihrer Liebe nicht minder eifrig als der Löwe. Und jedes Mal, wenn eine Taube über die Nase des Löwen huschte, schüttelte der Löwe das Haupt und wunderte sich und lachte dazu. Zu dem allen sprach Zarathustra nur ein Wort. Meine Kinder sind nahe, meine Kinder. Dann wurde er ganz stumm. Sein Herz aber war gelöst und aus seinen Augen tropften Tränen herab und fielen auf seine Hände. Und er achtete keines Dings mehr und saß da, unbeweglich und ohne, dass er sich noch gegen die Tiere wehrte. Da flogen die Tauben ab und zu und setzten sich ihm auf die Schulter und liebkosten sein weißes Haar und wurden nicht müde mit Zärtlichkeit und Frohlocken. Der starke Löwe aber leckte immer die Tränen, welche auf die Hände Zarathustras herabfielen, und brüllte und brummte schüchtern dazu. Also trieben es diese Tiere. Dies alles dauerte eine lange Zeit oder eine kurze Zeit, denn, recht gesprochen, gibt es für dergleichen Dinge auf Erden keine Zeit. Inzwischen aber waren die höheren Menschen in der Höhle Zarathustras wach geworden und ordneten sich miteinander zu einem Zuge an, dass sie Zarathustra entgegengingen und ihm den Morgengruß böten, denn sie hatten gefunden, als sie erwachten, dass er schon nicht mehr unter ihnen weilte. Als sie aber zur Tür der Höhle gelangten und das Geräusch ihrer Schritte ihnen voranlief, da stutzte der Löwe gewaltig, kehrte sich mit einem Male von Zarathustra ab und sprang, wild brüllend, auf die Höhle los. Die höheren Menschen aber, die ihn brüllen hörten, schrien alle auf, wie mit einem Munde, und flohen zurück und waren im Nu verschwunden. Zarathustra selber aber, betäubt und fremd, erhob sich von seinem Sitze, sah um sich, stand staunend da, fragte sein Herz, besann sich und war allein. Was hörte ich doch, sprach er endlich langsam. Was geschah mir eben? Und schon kam ihm die Erinnerung, und er begriff mit einem Blicke alles, was zwischen gestern und heute sich begeben hatte. Hier ist ja der Stein, sprach er und strich sich den Bart, auf dem saß ich gestern am Morgen. Und hier trat der Wahrsager zu mir. Und hier hörte ich zuerst den Schrei, den ich eben hörte, den großen Notschrei. O ihr höheren Menschen, von eurer Not war es ja, dass gestern am Morgen jener alte Wahrsager mir wahrsagte.
Zu eurer Not wollte er mich verführen und versuchen. O Zarathustra, sprach er zu mir, ich komme, dass ich dich zu deiner letzten Sünde verführe. Zu meiner letzten Sünde? Rief Zarathustra und lachte zornig über sein eigenes Wort. Was blieb mir doch aufgespart als meine letzte Sünde? Und noch einmal versank Zarathustra in sich und setzte sich wieder auf den großen Stein nieder und sann nach. Plötzlich sprang er empor. Mitleiden! Das Mitleiden mit dem höheren Menschen! Schrie er auf und sein Antlitz verwandelte sich in Erz. Wohlan! Das hatte seine Zeit. Mein Leid und mein Mitleiden, was liegt daran? Trachte ich denn nach Glücke? Ich trachte nach meinem Werke. Wohlan, der Löwe kam. Meine Kinder sind nahe. Zarathustra ward reif. Meine Stunde kam. Dies ist mein Morgen. Mein Tag hebt an. Herauf nun, herauf, du großer Mittag. Also sprach Zarathustra und verließ seine Höhle, glühend und stark wie eine Morgensonne, die aus dunklen Bergen kommt. Ende von Also sprach Zarathustra.